Wenn es ein Baby Mensch ist, dann ist es auch nicht ein Mensch, der zerhackt ist, dass das Baby es essen kann. Also, ich muss mit gehen und Sachen spotten, ob sie squishy. Okay, ja, wir machen jetzt das. Tut. Okay, jetzt ernst, ernst. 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 Tagebuch. Nein. Ernst? Ich hab doch gesagt, sollst du gut. Ernst? Hemsten ist nicht ernst. Gell? Hemsten! Können wir nicht bannen? Oh. Nein, er muss ja Brigitte spielen. Brigitte. Ja. Ja. Ja, wobei, ich muss nur Brigitte spielen, wenn sie Gold spielen. Bitte spielt sie Das Ghost. ist so. Einfach nichts squishy hier, Jesus. Also, Ja, wobei, das Squishy. wissen wir alle Zenyatta, noch. Zenyatta ist squishy eigentlich. Das heisst, Ey, ich kann da Jungs! Okay, Wisst ihr Was? noch wie noch? Weißt du, wisst ihr noch wie? Ja. Nein, ich hab's vergessen seit vorgestern. Ich auch. Eraser, du bist der Einzige, der das vergessen hätte können. Nein, ich weiß es ja noch. Darum frage ich ja. Nein, immer Visier an dich. 55, Elias. Weißt du, gell? Jan, du hast etwas verpasst mit einem IQ-Test gemacht. Also, kurz, der Jaro und der Elias haben IQ von 5, Ich 55. glaub, die Also, haben wir sind mehr. immer What the fuck? lernfähig. Okay, nein, jetzt sind wir ernst. Gehen wir bitte ernst. Also, by the way, von da oben siehst du im Fall schon ihre Comp. Wenn du Was rein heisst? musst zoomen. Ja, schau du, du hast einen Zoom, du Ficker. Ja, wenn ich abgeschöpft wird. Ja, warten noch. Ja warten. gut, machst halt Warte, den, machst halt warte, den. Elias. Warte, warte, warte. Elias! Warte. Was haben sie? Sie haben Junk, aber sonst ist alles so mit Schild, mit der Orisa und so. Also gut. Ja, wechsel. Ja, Brigitte. Ja, aber dann gehen wir. Sie haben Junk, das heißt, wir gehen Main. Trap, Trap, Trap. Okay, warte, Aber warte. Speed. Trap ist da Minion. Ja. Richtig bosshaft jetzt, gell? Okay, Razer, bist du ready für Full Speed? Jawohl! Okay, 3, 2, 1, Ein Widow! go. Where are you fucking Widow shit? Ja, wieso bin ich so low? Ah, wo bin ich denn? Shit, der falsche Guy! Okay. Point, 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 point. Nein, nein, bist nicht. Bring mich mit! Ich brauche Heilung! Gut, Jungs, jetzt Call out. Okay, call. Oh, wir haben schon. Sorry, Ja. sorry, sorry. Hock, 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 das hock. Hock, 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 hock. Nice. Nice, nice. Orisa, Orisa, nice. Sein Half on top. Mercy, Mercy. Ach, Terror, schieß den Terror ab, schieß den Terror Der ab. ist auf uns. Terror! Hey, der Punkt, let's go! Alter, Let's go, dude! das Soll ich ist. Widow gehen? Soll ich Widow gehen? Soll ich auch ein Widow? Mit der Comp, ja. Elias, du musst Briggs gehen, geh wechseln. Wir brauchen. Ihre Orisa hat zu Reinhardt gewechselt. Wenn ihr gewusst, ich hab den ganzen Scheiß. Lass uns healen, lass uns healen, geh nicht rein. Dude. Nein, er geht Briggs, er geht Ich hab den Briggs. ganzen Scheiß Angriff, hab ich etwa 100 HP gehabt, durchgehend. Ja, ich bin die ganze Zeit 50, weil mir die Widow einen Headshot gegeben und die Du Razer bist mir allein, nicht. ich bin allein, ich bin auf Speed gewesen. Okay, wo gehen wir? Rechts, rechts, rechts. Gehen wir rechts. Easy Taktik. Wow. Sind wir alle da? Sind wir alle da? Ja. Okay. Bitte in drei. Genji ist Discord. Ah! Los! Genji, Genji! Widow hat mich, ich bin tot. Holy shit. Ich bin tot. Rein, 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 rein. Widow ist low. Rein, Fokus auf Rein, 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 rein. D.Va low, D.Va low, D.Va low, danke. Widow down. Heil, heil hinter Jaro. André, heil! André, heil! Bleibt auf dem Ah, Punkt. ja, er ist Ja, gut. okay. Punkt, Punkt, Punkt. Ich komme mit Trans, falls es kritisch wird. Jawohl. Okay. Das ist gut, wenn sie jetzt gefused sind. Oh, Na, tot. Ihre Lucio greift mich an. Nice. Rein, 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 rein. Focus to Rein, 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 double. rein, rein, rein. Warum greift Ja. die? Ja. Nice. Sorry, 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 half. Sorry, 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 sorry. sorry, Nice. sorry. D.Va, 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 D.Va. Mini D.Va, Mini D.Va. Push. Nice. Nein, nein, bleib, Punkt, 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 Punkt. Ist okay, nur drüber auf dem Punkt sind. Ja. Good job. Fett, fett, fett ist das. Warte, kurz überprüfen, ob sie wirklich 2,9 sind. Okay, das ist schon verdammt einfach gewesen gerade, Hobby. Der Bub. Der ist nicht eingerankt! Der Bub hat mir geschrieben, er ist Master. Der Bub ist Master. Der Ist ja Bub. Der ist nicht eingerankt! Der ist wirklich Master, Elias. Ja. Du musst nicht die Elias. jetzige Season schauen, du bist doch so blöd. Laufende Ranglistensaison, steht bei mir im Fall einfach. Ja, schau, ist letzte. Wir sind alle noch nicht. Also, ich bin noch nicht gerankt zum Beispiel. Die Season 15, du Spasti. Die hast gestern angefangen. Sorry. Du bist Alles Retards. Hey, Mann, Schnarr! Ab. Chill, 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 chill. Okay, wir brauchen eine mehr und bringen euch den Duft wieder. Wenn gegen Wenn, wenn. nein, dort oben, das haben wir noch nie geschafft, durch die Stadt und jedes Mal sogar gegen random Teams, das bringt so nichts. Kann man nicht einfach auf die ganz normal verteidigen, gell? Weißt du, von dort, wo wir Du normalerweise. dass die Junkrat rein spammen kannst, oder was? Ja, wegen dem, aber dort oben, das bringt so nichts. Es Ja, bringt aber es ist egal, ob es was bringt. Wir müssen unsere Strat testen. Das ist der Sinn von einem Scrim, Dude. Ja. Ah ja, voll, warte mal. Sie. Wieso? Ja. Nein. Nein, sorry, egal, jetzt ist schon spät, jetzt ist spät. Egal. Nein, ist egal. Wir haben genug Zeit. Für einen Swap langt es. Ich Orisa. spiele Orisa, genau. Das können wir ihnen auch sagen, sie sollen kurz warten. Ja, unbedingt. Ja, passieren, bis wir auf dem Punkt sind. Moment. You wait, Ja, dann kann man nicht. Ja, Wait, nein, please. danke, ja. Das ist Ironie gewesen, Das ist Alter. Ironie gewesen. Das habe In ich der auch Tat. gemerkt. Wo ist jetzt wieder May? Ah, Gell? Ora, kack du! Was seid ihr alles für Noobs? Nein, jetzt komm ich nicht mal auf, scheiße. Warte einfach, das ist gut. Alter. Ey, ich schwör, irgendwas ist. Okay, ich weiss nicht. Okay. Ja, ein Sturm! Ein Schrei. Nein, noch schlimm. Wollen wir singen? Wir spielen Let's Go. Ist okay. Ja. Ja. Ja, Dann kann ich Diva, du runterspammen. machst auf Punkt und ich gebe dir Diva Burst. Ja. Los. Diva, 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 Diva. Diva! Ah, ich bin Oh, du bist auf. Drop it! Hallo! Okay, Nein! Sen, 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 sen. Sen ist out of position. Ich rest ihn. Oder auch nicht, au. Ich hab gesagt, es Jungs, wo bringt seid ihr? nichts, Ja, wenn komm wir aber. oben sind. Es ist egal, ob es was bringt. Das ist der Punkt von einem Scrim. Sterben auf Punkt, sterben auf Punkt, sterben auf Punkt. Soll ich nach Ich vorne will gehen? touchen. Nein. Nein, Regroup. Jetzt soll ich wechseln zu Rhein. Reinhard, ja. Kann es sein, dass wir beide nicht so gut können verteidigen können, beide Teams, kann es sein? Ja. Das kann, ja, es ist auch ein Scrim. Sie haben wahrscheinlich genau das gleiche Problem wie mir. Jemand, der sagt, macht das, was in einem Scrim logisch ist, und die anderen so. Also ich sage, Ja. Nein, ich sag nicht nur der Aaron sagt Nein, Okay, jetzt komm. Gerne Riptide, meine Boys. Jetzt soll ich auch Warte, Ah, Reinhard, Rein, rein, Reinhard. rein, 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 Nice. rein, Rein, Diva, rein. Diva, Diva. Diva, Diva. Sorry. da. Nein, Ja, das ist Diva, Diva. Diva, Stagger. Stagger! Wer? Doppel! Nur weil du so einen grossen Hammer hast, musst du es nicht angeben. Warte mal, hat. Und ja, du kommst mit mir dort rauf, by the way. Ja, ich mach auch. Schau mal, ich komm da selber. Ich tue aber da vor. Warte, Jaro, nimm mich auf. Du mach ein bisschen Zarya Nein, du musst nicht oben. Uff. Ich mache mehr einen Ult aber, geh nicht zurück. Alter, was verteidigt dir so weit vor? Ja, ok, Alter. Oh, what? Ich bin low. Diva, run, run, run! Ich bin low! 21 Leben! Ah! Schön, rein, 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 rein. Alle rein! Nein, was ist das? Wo ist der Ryan? Rein, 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 rein. Rein, rein, Rein. rein. Ryan, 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 Alle Ryan. rein, alle rein. Focus rein, auf den rein, Ryan. rein, rein. Focus auf Brigitte. Schön. Brigitte, Brigitte, schön. Diva Stagger. Diva Stagger. Stagger! Diva! Lose your point. Jan, du musst schilden. Er ist low, ich bin. Ja, nein. Ja, ne! Wie Hoi, Diva. Reddit Digga, schießt auf mich, heidet mich! Ah! Fühl sie so langsam ein, Aaron. Okay, jetzt ist glaub Zeit. Ja. Killen sie. In time nun! Nice. Nice. Okay, zurück, jetzt zurück, zurück. Farah, Farah. Warte, darf ich die Farah killen? Ja, Du kannst da. probieren. Du solltest. Aber Elias, gang nicht rein, bleib im Team. Gehen wieder Ja, Shadow. Ja, mit Ult wieder. Genau wieder. ich gehe in Ash wieder. Sie haben Graph. Nein, ja, Okay. ich baite dir. Sie haben ja. Graph, also ich bleibe ein bisschen zurück. Elias, Aber die Elias. Racer hat so eine kleine Ult. Die haben Riptide, also. Ja, ich kann Ja, jetzt nicht nachbauen. verstanden. Berg. Ist Grab. Ja, ich versuch's. Barriere down, Barriere down. Oh, sag das brennen. Ja, du musst so Status-Update geben, so 1500 ungefähr. Oh, Diva, 100, Trap, Diva, Trap. Diva, Diva, Diva. Rein, Diva, rein. Diva, Diva. 100. Jetzt gegessen! Das hackt! Einfach Punkt. Ich gehe Tracer. Oder wird der Grass, oder? Die haben das gegessen! Das hackt. Das hackt! Ja, ich Das pick, hält. ich pick! Reinhard, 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 Reinhard Reinhard, ist da! hinter dem Punkt. Ich komme mit Tracer. Ich gehe Tracer. Einmal Reinhard rein, ist low, Tracer. Reinhard Jens ist Saria, Jens Saria. Saria ist low as fuck. Los, schön. Big Schnee braucht Heilig. Ja. Fokus auf irgendwas. Protest. Reinhard. Nein, nicht Reinhard. Diva Doch, Punkt, rein slow, nicht- rein slow. Rein ist low! Jana! Nice, nice. Colin, Farah. Ich brauche Heilig. Farah ist. Schön, Diva draussen. Farah, hol Fair, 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 fair. Sorry, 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 Fair, sorry, hart. Ist sorry. low. Nice. Ich bin Fair low. dead. Zenyatta in der Mitte. Ah. Meine Diva. Nice. Na, Schön, ja. Daria! Sorry, sorry, Stagger. Oder versuchen zu killen. Uff. Uff. Ich glaube, die ist ziemlich high charge. Kann das sein? LOL, weißt du? LOL. Nein, Okay, I guess. Drück, drück, drück. Wir sind einfach besser geskillt. Ich kann wieder weit. Ja, Ein Heal an Pass auf, der Pharah hat wahrscheinlich Ult. Ja, der Pharah safe. Weißt du, es liegt jetzt die Pharah. Okay, jetzt Ult tracken. Komm, Aaron, du hast gesagt, du kannst das. Okay. Ja, Wir haben für den nächsten Fight haben wir Pulse Bomb und Beat. Und sie haben wahrscheinlich Shatter, oder? Reinhardt hat Shatter. Go, Pharah und Rush. André, gang mit dem Beat weg, dass du über den Shatter dein Beat kannst machen. Ja. Ja, ich bin da. Gang Also- also, rein. D.Va, du musst schauen, dass du nicht geshattert wirst, dass du den Barrage kannst abfangen. Ja. Und wir müssen einfach versuchen, den Shatter Zen ist low. Barriere ist. Rein du? Nein, rein nicht du. Warte, ich mach Shatter, ich mach jetzt Shatter. Pharah geht in Position, Zenyatta- sie ist top Zenyatta left. Trench Fuck. gemacht, Zenyatta Trench. Alles gut, alles gut. Mach das dann auch schon, gell? Pharah kommt oben, Pharah kommt oben. Pharah tut. Pharah da. Pharah. Nein, Steffi heilen. Fuck. 10, 10, 10, 10, 10, 10. Brauch Beat, brauch Beat. Nein. Nimm mal nicht. Doch, ist okay. Nein, ist gut, ist gut. Focus Mini D.Va. Mini D.Va half, nice. Rein, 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 rein. Rein. Rein low. Nice. Lucio on point, Lucio. Ja, der ist low, Lucio low. Nice. Schön. Good job. Soll ich wieder gehen? Irgendwie. Ja, gang. Probier's, ja. Weil sobald sie diesen Punkt wieder verpasst, will er kann da? ich tracer. Wieder. Widow. Hat ihr irgendeinen One-Shot, der Nancy? Nein, momentan nicht. Passt Nein. trotzdem auf. Wo ist er wieder? Pharah kann. Pharah hat nicht geultet, oder? Nein. Ja, es passt aber auf Oh, what? Pharah one! Pharah is actually one! Rein, Ja, sei- down noch nicht. Wo? Haben sie irgendeinen Ult gebraucht? Nein. Ja, Ja, Trance, der Trance. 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 Sie sind und- Trance. Ja. Sie haben beide Immer noch Support Ults Shatter, Jungs, gebraucht. sind immer Okay. noch Barriere low, Barriere low, Barriere low. Ja, sie haben Shatter Graph und Pharah Ult. Shield, Shield, Shield. Pharah down? Ah. Nice. Fuck, Rein, sorry. rein, rein. Rein. Rein, No, rein, rein. rein, Oh, rein, fuck, rein, below. rein. Schön, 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 D.Va, D.Va. Huge! Uff. Big. Ja, nicht jeder, der ist schon so low. Sorry. Okay, komm. Zen low! Zen one. Komm zurück. Ja, regroup. Zurück, zurück. Es ist 1-1. Können wir, warten wir, lassen wir das. Ich kann 70. Komm zurück, komm zurück. Komm. Okay. Wir müssen nicht. Warten, Jan, du musst rein, In. der. Jetzt. Jetzt, jetzt, rein, rein, rein. Ja, Nice! Ich komm Ja. wieder rein. Okay, das haben wir zwei. Ah, sie haben Beat gebraucht. Ich wechsle. Zen down. Shattered. Gang Punkt, Elias. Ja. Gang Punkt, Oh. egal, weg, lieber Bomb. Du musst zurück. Schön, Elias. Focus das Target. Call a target. Rein. Reinhard, Reinhard, Reinhard. Drei verstanden. Hanne, Nice. Hanne, schön. Habit, Habit. Zarya, Zarya, Zarya. Sorry, sorry. Zarya, Ah, ich Mach bin dead. Beat, mach Beat. Zarya, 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 Oh Zarya. fuck. Hase? Ja, sorry, sorry. Nice. D.Va. Focus at Pharah. Falls möglich. D.Va. D.Va, Pharah, ich gehe auf Pharah. Pharah. Lucio, Lucio, Lucio. Pharah, Ich hol Pharah. den Zen wieder. Lucio! Shit, Wow. Zen heavy. Schön, ja. Nice. Zen Mini low. D.Va. Nice. Stagger D.Va, Stagger D.Va. Okay, Stagger. Wo ist die? Ich geh wieder. Sorry. Geh noch. Ups. Komm zurück, komm zurück, komm zurück. Ja, nimm wieder rein, sus. Ey, kann kannst du jetzt zwei den Reboot, Jata ich kannst picken, ich kann Reboot. Dude, das jetzt, nein, wir verteidigen vorne. Sie haben noch 10 Sekunden, um auf den Punkt zu kommen. Ja, los, pushen, pushen, pushen. Pushen. Ich kann das den Jata holen. Wow! Den Ah, Jata. fuck, ich dash. Lucio, wo touchen, Ich dash Lucio, auf den touchen. Punkt. Rein, Punkt. Rein, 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 rein. Kill the Rein before the shatter. Nice. Lucio, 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 Lucio. Sorry, sorry, low, sorry, low. Okay, Zarya. Gut. D.Va, Anteniata, Anteniata. D.Va, D.Va, D.Va. D.Va, D.Va, nice. Lucio, Lucio, Lucio. Nice. Mini D.Va. Ja, genau, Lucio. Mini D.Va. Nice. Ja. Hase. Uff, nice job. Nice. Nice. Aber Ich hab dir Rank. das eine Mal haben wir übelst overextended. Immer schauen auf den Killfeed. Ja. Wenn drei von uns sterben, Ja. müssen wir zurückkommen. Also nicht zwingend, aber meistens. Das sind Platin. Einer. Diamond. Was? Aber nicht, der Buff sind im Fall dir. Ja, aber die am Platin, zwei sind Platin, zwei Dia und einer Master und der andere ist mit Smurf da. Das sind recht gut. Was? Yes! Lauf. Ey, job. 41. Solid. So holy. So hoch. Ich sehe, Hamsten hilft immer. Jetzt habe ich ihn gestreamt. Oh. Oh. Ich hol mir kurz Wasser. Ich bin am Streamen. Horus. Oh, Ja, was Puma soll ich schickt mir schreiben? die auf. Ja, schreibt am Horus. Ja, ich schicke den Link nachher noch Wo streamst du? im Voice Chat. Was ist das Auf Gruppe? YouTube. Was ist denn ein Gruppenniveau? Ja, dann du lässt den Stream so, wie er ist, auf YouTube. Ja. Oder du hast ihn nicht gelistet. Also, wenn er fertig ist, ist er nicht gelesen. Und momentan, weil es ein Scrim ist, habe ich den Stream an sich schon auf privat. Alles. Also ich stream quasi für mich selber, ist das nicht schön? Ja, das ist so. YouTube. Ah, vielleicht sollte ich den Hey, Titel sind ein noch ändern. Spectator, der aber unsere Ults auch sieht. Was? Das hat nicht genützt. Sie sind trotzdem scheiße, ja, lang. Hat, Dürfen wir auch einen haben? hat er ein Ich Team könnte, ich irgendeinen könnte den Namen? Mercy Man, ich könnte den Mercy Man fragen, aber komm, komm Ich frage den schauen. Mercy Man, ob er kann Nein, ult. der Horus. Nein, ich gehe nicht. Das ist. Hat das Team einen Namen? Das Team hat Team Autismo. Das Team ist das blaue Team. Wir sind Mann. Red Team. Ja, Nee. Mann! Das Hat der etwas reingeschrieben? Spectator ist 2,9 mit Was? Golddrama. Er hätte vielleicht mal über sein Leben nachdenken. Ja, Level sagt halt nichts über Rank. Ja. Ja. Jaro, weißt du noch der Platin-Rama im Platin? Aber das ist, glaube ich, einer, der aber hat Villa. Ich glaube. Ich hab mal einen gehabt, als ich um Bronze war, ganz am Anfang. Ein Platin, also ein Platin Rank in Bronze. Ja, Mann. Und der Mercy, das war Mercy One Trick gewesen. Sind wir ready? Ja, wir Ja, sind wohl. ready. Okay. Okay. Let's go, dude! Kann ich Mit nicht Target buben, wenn sie- Focus sogar jetzt besser Kann als ich zum go buben, kann ich go Sonst. buben, kann ich go buben, kann ich go buben? Nur auf einer Map geht's. Nicht, nein, da nicht. Da könnten wir Hanzo mit Zarya machen, das funktioniert auf der Map meist relativ gut. Können wir eigentlich. Mit machen wir der einfach. Heal oder Discord? Dann brauchen wir aber Also, ich sage Heal, weil- Goats, ich würde sagen Goats Heiler. Dann Brigitte und. Es ist Village. Ja, macht Goats Heiler mit dem Ryan noch. Ja, Du weißt, da kannst du niemand pupen. Ja. Ja, du musst schauen, dass dein Speed Boost richtig einsetzt, wenn wir pushen. ja. Du musst schauen, dass die Anna immer. Ah ja, und für mich peelen, ja, das wäre sehr nett. Ja, vergiss. Mercy ist. Theoretisch ist eigentlich Brigitte fast. Ne, ich weiß nicht. Besser. Doch, Sie ich sind- will mehr. Sie sind beide gut. Zum Peelen. Ja. Lucio hat Einfach guten Speed jemand muss Boost. das machen. Jemand Ja. muss das auch machen. Aber das Ding ist, dann haben wir vielleicht ein bisschen mehr Damage Output, wenn ich mit dem Rhein zusammen bin. Ja. Oder nicht? Ja. Also eigentlich wäre schon. Ja, ja. Sagen wir mal, tun wir mal den Lucio auf Peel Duty. Easy, André, du schaust, du rufst die Gegner von Anna weg und du bleibst für Anna, ist gut? Mal für die Runde. Was würde ich Und machen? wenn sie. Du bubst Für die Gegner Anna. von unserer Anna weg. Ja, Du musst rechts. auf Puma bleiben. Rechts oben, Oder ja. vorne. Also, ja, du schaust schon, dass unsere Tanks und alles Speed Boost haben, aber du versuchst halt auch das Auge auf mich zu haben, falls Ja. ich pressured bin. Pressure. Das sind Main, Ja, das sicher mit Main, ja. Das ist nicht auf dem Punkt. Drop mir 50 runter, wer mit Speed Boost? Full No, wir müssen erst droppen, wenn der Punkt anlockt. Versuchen einen Ja. Pick zu bekommen. Okay. Irgendwie. Nein, ich Lass mich Hanzo. Ich Aha. Jan, Schild weg und ihn, also, Nein, warte. Ah, nicht. Jetzt tritt. Okay, Okay, Speed Boost jetzt. Rein. Rein, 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 rein. Ali Purple. Diva Purple. Okay, mit Diva, down. Diva, Diva, Diva. Ah, sorry. Ist okay, los. Sterben oder aus. Diva out of Mech, nice. Schön, wenn zwei Picks, also. Ja. Die sterben. Drei, zurück, zurück, zurück. Ja, fast regroup. Ich brauche Fast. dringend Heilung. Fast Ja, regroup. ja. Zarya ist so, Zarya low. Komm zurück, dude. Jetzt nicht. Du feedest Dann ult. nicht feeden, nicht feeden, nicht feeden. Die Schilder. Ja, Dragon. Ich hab Super. erst 30 Ja. Direkt. Schau. Okay, wir sind da. Okay. Versucht, Dings zuerst zu targeten. Ja, ich Diva. probier Bubble auf die. So, ich Ja, sag warte, erst wenn Bubble. ich rausgehe, erst wenn ich rausgehe. Ja, ich sag einfach Bubble, dann kannst du rein. Okay, Speedboost, jetzt. Nice, nice. Rein, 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 rein. Rein, rein, rein. Rein, low. Oh, Diva, Diva, Diva sleep. Diva, Diva, Diva. Nice, Diva out of Mech. Oh, big. Nice, Shatter. Sind die Achter da? 10, 10. Nice, nice, Diva? nice, nice. Nice. Das ist nice. Wenn wir auf dem Highground oben defenden. Ja, mit Ja, das ist Hanzo, kein du schlecht. kannst eigentlich rauf, der Rest kann unten bleiben. Ja, Ja, nein. nein, ich kann mal High Ground, weil ich. Ja, Anna, Sniper. Hanzo gehen rauf, wir bleiben da. Lucio. Sie kommen top. Können wir stoppen? Ja, ein Bubble. Rein, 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 out of position. Ich kann Nano, falls du rein willst. Ina. Geh rein, ja, mit Geh rein. Ja, raus, raus, raus. Los. Okay, wir machen unseren Shatter. Es ist Oh, Brigitte. shit. Ja. Elias, du bist drin, du bist mit drin. Elias, Ist mir egal, der Jan ist noch weiter vorne. Ist okay. Geh unter. Sie kommen Main. Ja. Jan Uff. ist tot. How the fuck? Wo? Wie bist du nicht da gekommen? Ja, ich bin Warte, Mick, sehr warte, warte, warte. Warte. Über alle. Ah, fuck. Okay, regroup. Okay, Sieg. Ah, sie haben Ult gebraucht. Sterben auf Punkt. Okay, warte, Nice. Die war auf warte. Mac. Braucht nicht Graft, braucht Graft Sterben nicht. auf Punkt. Regroup. Drei on point. Wie sind wir ein Graft Dragon? Aber die haben Trends. Ein Big Anti-Nade wäre geil. Und wenn ein Reinhardt reinschlägt, sterben sie. Alles gut. Jupp, Also ich exactly. probiere einfach den Rein oder. Ja, wenn. Nein, du musst gar nicht dashen. Du nicht dashen. Du reinschlagen, Fire Strike. Elias, du auch. Ja, und Big Nade. Ja, aber soll ich nicht probieren, den Rein Passen auf, dass ich nicht vor Ana stehe. Backen. Sie haben noch einen Nein, Shadow. da wir eh Graft Ding machen, versucht der Rhino jetzt zu chargen. Warten, Ich hab keine Nade, ich hab keine Nade. Warte. warten, warten, warten. What the hell? Zurück. Du musst ein bisschen aufpassen. Ja, ich bin. Zurück, die kann nicht pushen. Chillen, chillen. Die mich. Solange sie nicht pushen, ist alles okay. Ja. Aber wir haben keinen Speedboost zum Rauskommen, weißt Jen Dash. du? Ja, der Rest. Bin da, bin da. Geht, los. Letzter Fall sehr weit. Okay, ich hab Nade. Okay. Okay, bist du ready? Ich gehe über. Ja. Versucht, schau, dass er nicht gefressen Ich wird. bin bei dir, okay? Also, ready? Oh fuck, rein, rein, rein! Oh, Irgendwas ist Nein, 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 purple. nein. Ich bin Shatter. Andi, an. Nice. Focus the Rein, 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 Oh, ein Big Shell! Rein, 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 Rein. Ja, Im Bomb, Leben, lass dich leben, Jan. Lass Ja, ich bin Ah, rein, rein, rein! jetzt rein. D.Va, D.Va, D.Va. Nice. Nice. Schön. Zarya noch. Okay, dann verteidigen wir ohne. Hol mir Zarya. Sorry. Nice. Zurück, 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 Speed, Speed. Warte. Okay, kommen zurück, alle zurück. Schön. Okay, ich komme wieder top. Wir haben Nano und. Oh. Ja. Nein, nein, und Kai, ja. Elias Rally auf Ingame. Sie haben sicher Graph und D.Va Bomb. Nein, Graph heisst, ich bin mir nicht sicher, ob sie haben. Doch. Doch, sie haben sie Doch, nicht eingesetzt. Oder? Sie gehen mit. Yes. Rein asleep, Rein asleep! Nein! Oh fuck. Sorry. Rally, Elias, los. Komm aber zum Rein. Jan, Ja. Bubble. Rein, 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 rein. Rein rein. D.Va asleep. D.Va, D.Va auf Mac, nice. Focus rein, focus rein, focus rein, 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 rein. Jan, Bubble. Rein purple? Nein. Also nicht purple, aber. Ich bin low, ich bin low. Ja. Zarya Purple. Ah, Ich heal dich. Irgendwie. Ja. Fuck. Stirb. Ist okay, Ich hol kann nicht den. contest. Ich kann nicht contesten, Ist gar nicht. egal, ist egal, ist egal, ist egal. Ja, wir können auf Punkt. Vielleicht. Nein. Kann jemand touchen? Nein. Oh, sie haben auch schon 99. Ja. Es ist egal. Aber es war Also. gut gewesen. Es war ziemlich gut gewesen. Ja. Schön, ist er Reinhardt. Boah, ich muss einen Kaffee holen. Warum ein Kaffee? Ja, will ich gar kein anderes trinken im Zimmer haben. Upe! Elias, Ja. Jaha. wenn wir auch riesen Roadhog machen. Ja, nee. Ich könnte. Was soll ich spielen? Was soll ich spielen? Geh einer, Wenn geh. wir. Soll ich? Ja, nein, wenn wir gang Brick. hexen. Gang Brick. Ein Triple Tank, die drin. Bist du sicher, dass ich Brick soll spielen? Ich stream Ja, heute. ja, Brick, Brick. Ja, Brick. Was? Wieso? Dann bin ich. Ein Weil Ham. Brick hat einen Shield, darum. Okay. Jetzt Macht spielt Sinn. der Hamsten, spielt Brick. Wir sind Im gut. Winston. Racer, was. Okay, sind Im Pimp. Winston, im Winston. Racer, wo ist der Speedboost? Wo bist Ja, du? D.Va. Guys, zusammenbleiben. Ja. Haben wir auf Punkt, haben wir auf Punkt. Genau. D.Va ist los, Discord. So. Also ist top left. Wo hinten? Monkey, Monkey. Monkey Discord. Der Lucio ist low. Lucio Discord. Okay. D.Va, D.Va, Okay, D.Va, mich D.Va, seht D.Va. Ah, ich bin tot, ich bin tot. Oh, low. Die Racer, kannst du mich da holen? Racer, musst nicht reingehen. Was machst du auf dem Okay. Punkt? Hä, wieso? Wir Was? haben nicht- wir haben Du musst keinen beim Team bleiben. Und nicht das Team bei dir. Oh, ich bin low. Alter, Kannst du hier? Warten, warten, ich komme. Easy, danke. Los. bin da, bin da. Boah, der. Orisa braucht Mann, Heal. eure Heil-Combo. Ist eure Combo. Warte, Elias, warte, warte, warte. Winston. Achtung, Dynamite, Dynamite. Oh fuck. Elias, hast Okay. Ja. Gehen rein. Hans. Los, los, los. Hawk, Winston von hinten. Winston Nice, half. nice. Winston hinten. Drei Leute um, Leute! Ja, Hanna, Hanna. Nice. Ah, da ist ein Dragon. Ich sterbe. Er ist im Purple. Oh fuck. Ja, ich glaube, das klappt nicht so. Ja, wir müssen zusammenbleiben, Leute. Warte, warte, warte. Float. Elias gang Diva, Jan gang Winston. Ja. Boah, fast auf dem Spitz. Jetzt haben wir aber eher Dive. Ja, jetzt haben wir kein Gold. Ja. Wir haben Dive mit Double Sniper. Der Ah, ist tot. der Winston ist da. Was? Gerade in der Ecke. Ja. Winston Discord. Get to Winston. Alle für Winston. Ja, Winston. Oh mein Gott, der Winston. Ist gerade wichtiger und der Winston. Fuck. Winston Egal, ist den kriegen wir Discord. jetzt. Jetzt kriegen wir. Winston, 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 Winston. Jetzt Winston. Nice. Und jetzt ist Punkt. Punkt, links, links, links. Punkt, Punkt, Punkt. Ana, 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 Ana. Ana, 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 Ana. Sie ist in der D.Va Discord. Ah, ich bin poop. Bob did something. Wow, warum ist der da drin? D.Va one. D.Va out, D.Va out, D.Va out. Lucio down. Heil, heil, heil. Ich sterbe. André, heil! Lucio, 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 Ja, ich Lucio. hab Gold Heal. Ja, aber ich hab gesehen, bist du Das Problem ist jetzt halt, wir haben ein bisschen zu wenig Heal. Eigentlich. Ja, Für die eigentlich. Kampf, die wir spielen. Wir hätten einen Break gebraucht. Oder- Ja, nein, wir hätten einfach schon gar nicht sollen auf Dive wechseln. Ja. Ich bin einfach auf Winston Goats müssen wechseln. Ja, aber hätten wir eine Saria gebraucht und. Eben, und eine Brigitte bleiben. Eben, und ich so zwei DPS an die wollen wechseln. Ja. Weißt du, der, der gesagt hat, Floats, hat nicht gewechselt. Aber Ja, weil der Aaron noch wieder gewechselt hat. Ist nicht, wenn ich mit Triple Tank und Lucio Senga. Das ist so. jetzt, Aaron, nicht einfach wechseln. jetzt sind wir Gold. Ist jetzt. Zuerst der Reinfokus, weil Jani gibt dir eine Bubble. Ich sag wenn Ja, aber Bubble. gib erst, wenn wir. Ja, ich sag einfach Bubble. Ich sag einfach Bubble. Aaron ist Discord. Bubble! Wenn wir rein. Pressure, Pressure. Rein, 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 rein! half. Rein! Rein, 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 Ah, ich bin Wir sind anti alle purple. Ryan ist Discord. Deine Barriere. Nein, Lucy ist Discord. Jani, raus, raus, raus. Warten wir, warten wir. Ja, Okay, lass sie reinkommen, lass sie reinkommen. Ryan Discord. Ryan ist low. Lucy von rechts auf Porn. Lucio, Lucio! Jan Bubble. Das ist ein Reaper. Warte, egal. Ryan, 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 low. Uff, du bist out worden. Mehr als fein. Left side. Oh, Graf, Graf. Ist low. Sorry. Mei Jetzt noch bin ich nicht allein. Uff, Ja, ja. ich bin charged. Gut. Die Mayball hat. Fuck, das sag ich. Jetzt kommt ab. Okay, was wir definitiv müssen üben, ist Pressure. Ja. Sobald der Ryan so ein Drittel Leben hat, Elias, du darfst nicht auf die D.Va links, du musst im Team bleiben. musst du Speed Boost machen, damit wir können den Ryan pressure. Easy mit Engage mit Rally. Eraser? Ich hab Beat. Eraser. Hast du zugelassen? Das ist auch zu. Was? Nein, Ah. offensichtlich nicht. Zuhören. Sobald. Ich auf grad auf. Wenn wir reingehen, Ja, bitte. Ja. Los, los. mach ich Rally jetzt. Rally und Speed, Full Speed. nice, Lucy dead. Ja, Reaper, der Reaper. Ryan, der Ryan, Ryan, Ryan. Ich bin dead. Nano hat- Reaper ist at the wall. Reaper, Wow. Reaper. Bubble, Jan. Ja. Zarya. Shit. Reinhard. Sein Beat ist immer zu spät bei mir. Ist das winnable? André kommt zurück. Nein, das ist nicht winnable. Ryan ist Discord? Raus. Raus. Raus, ja. Okay, können wir nochmal regroup. Ein Regroup haben wir. Ah, zwei vielleicht haben wir noch. Ja. Das ist die schlechteste Position für einen Ryan Regroup. Aber ich finde es Okay, gut. machen Shatter Bomb. Probieren. Okay, ja, probieren wir Shadow Bomb. Los, tun- los. Zuerst Bomb, dann Shadow, gell? Ja. Speed, Ja. los. Los, Speed jetzt. Fuck. Fuck. Wow. Schild auf, Schild auf! Den Reinhard. Reaper ist behind, ja. Ryan Discord, Shadow. Boah. Fuck. Okay, Ja, sterben, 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 sterben. That's not working. Fuck. Ich hab's zu Anna. Man, Eraser must touch. Ich kann touchen. Chill, Eraser, nein, nicht. Warte noch, warte noch. Ja. Aber Jetzt. jetzt. Jetzt, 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 jetzt. Schön, lass es. Mei hat Wall gebraucht. Achtung, Reaper! Reaper Oh, behind. Reaper asleep behind. Schönes Sleep. Ja, ich bin. Ja, du musst. Jetzt münder. Ich touche. Alle purple. Ja, ne, doch, guck mal hinter dir, hinter dir. Uff. Ja, ich bin out geworden. Angegrabt, man. Alle purple. Nice, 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 los. Ja, aber. Oh, fuck. Targets, Targets. Ja. Ihr müsst immer Targets callen. Fuck, ich bin ruhig gewesen. Oh. Fuck, mein Fehler. Ja, und Nein, es ist nicht dein Fehler. Targets werden. Also, was low ist und was man vielleicht sollte fokussen, wird von allen gecallt. Das ist nicht dein Fehler. Dein Fehler ist nur, wenn du irgendwo am Rumjockeln bist und wir das Beep ausbrauchen, zum den Rein Pressure. Ja. Das Oh, war ein nice Shatter gewesen. Map. Welche Map nehmen wir jetzt? Nehmen wir Ilios. Real. Können wir Ilios? Ist das unsere Home Map? Warte mal. Numbani, haben wir gesagt, ja. Numbani. Halt Ilios. Pa, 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 pa. Nein, Numbani ist es. Ja, Numbani. Probieren wir das nochmal mit dem High Ground. Ja, das ist eine gute Idee. Gerade mal schauen. Aber jetzt, Nur müssen wir nicht. Was passiert, wenn wir oben drauf sind, auf dem High Ground? Was machen wir denn? Ja, wenn der High Ground cleared ist, gehen wir runter. Dann gehen wir auf den Punkt, ja. Aaron, Ja. willst du Saria spielen? Nein, wir wechseln nicht. Jemand von euch spielt jetzt einfach immer Saria, okay? Okay, wer? Das müssen wir jetzt ausmachen, bitte, ein für alle Mal. Okay, und, Aaron? Ja, du kannst sonst. Ja, ich. Es ist wahrscheinlich auch besser, wenn du Saria spielst, weil der Aaron hat Tendenz zum eher wieder zum DPS wechseln. Und Brigitte ist besser geeignet für einen Switch als Zarya. Ja. One vanished. Also Boop. Oh! Ich will einen Joke schreiben. Und was wäre jetzt einfach nur rein theoretisch, man würde durch Tinder gehen mit irgendeinem Besten oder so und sagt, ich will die Rolle vom Verteidiger setzen. Weil es mir hinter sogar und von Angreifer zur Verteidigerposition wechseln und sie nachher müssen wir angreifen, damit sie auf den Punkt kommen. Das könnten wir eigentlich machen, das ist ein Scream da. Ja, man könnte es ausprobieren. Willst du best? Also ich. Nein, das kann du best. Ja, mir ist egal, wie du willst. Dann gehst du Saria. Wir haben nicht einen Break hinter. Ah. Ja, Saria ist vielleicht stärker. Ein Ding, das Beste ist wahrscheinlich relativ stark pressen. Ja, ja, ich sehe mir mehr Damage. Ja, Bubble ist besser als Health Pack von der Break. Easy, und jetzt muss jeder reden und sagen, wenn etwas low ist und was Fokus. Kann man nicht einen Zen haben? Nein, wir zu wenig heilig. Nein. Kann ich sonst denn? Nein, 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 dude. Also, los. Ah, machen wir. Aha, ja, easy. Du weißt schon, du musst Speed boosten. Ja. Easy. Wir gehen links durch, oder? Ja, links. Ich habe mir die eingeprägt, wie nichts, Alter. Gut. Das ist gut. Das ist perfekt. Du kannst in Verteidigung auch 10 spielen, dann können wir. Jemand muss einfach sicher ab und zu schauen, vielleicht der Lucio, ob etwas von hinten angreift. Weißt du, ob sie hinten raufkommen. Ja, ich kann es schauen eigentlich, mit Strahl. Okay. Was ich spiele. Das ist so cheesy. Wir sind eine D.Va. Top. Einfach ignorieren. Achtung wegen Boob, Achtung wegen Boob. Schön Ja, am wie rechts jetzt. laufen, rechts laufen. Und jetzt Ah, Speed. Bub, Bub, Bub. Speed, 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 Speed. Speed, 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 Speed. Los, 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 kommt! Oh, ich bin, Schön, alle da, alle da. ich bin bodyblocked, ich bin bodyblocked. Oh mein Gott, what the fuck. Ist okay. Also, bin weg. Versuch einfach zu überleben. Ist okay. Wir haben dich nur für den Speed gebraucht momentan. Los, los, los. Bastion stand. Stand daher, stand daher. Komm Stand da. daher. Sie diven, sie diven. Tracer ist Raus, oben. ja. Ist noch einer. Ja, ich has probiert. Winston. Oh, fu. Überhaupt nichts können sehen. Ja, Hand durchlaufen. D.Va, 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 Hand. Okay. Jetzt müssen wir auf den Punkt, aber sonst tun wir einfach staggern wie nichts. Okay, los, Jan, komm. Sollen wir Krieg oder? Sollte ich auf den Punkt? Was soll ich gehen? Ich weiß es nicht. Ja, Focus the Winston, targets. Wow. Falls Baby man noch D.Va, fightet. nein. Okay, an. Komm Ah, zurück. es ist gegen die Comp gut. Theoretisch wäre wahrscheinlich ein Reaper auch nicht schlecht. Weil der Winston jumpt uns immer. Aber jetzt hast du regroupen. Aber das Stun. Der ist eigentlich gut. Ja, und rechts gleich ist einfach ein Reaper-Schuss. Ja, ich so. Rechts gut Stun. Ah, die Tracer ist aber auch gut. Klasse. Wodurch wollen wir gehen? Wieder Wir gehen wenn wir top. oben gehen? Wenn wir oben. Ja, wir gehen top. Easy, los. Alle da, los. Der Zenyatta ist Bubble. Sleepen? Ah, ich hab's nicht geschafft. Sorry, sorry, dead. sorry, sorry. Ich bin auf Punkt. Fuck. Den Graph gewastet. Okay, sie haben Graph von Monkey gebraucht. Elias, bist du noch da? Er hat Ja, sich ist- gemutet. Bruh. Elias. Du bist die ganze Zeit am Reden gewesen. Nein, bin ich am Sterben gewesen. Wir sind alle im Ah. Sterben gewesen. Ja. Okay, was können wir nächstes Fight versuchen? Sie haben keine D.Va, das heißt, wir haben eine gute Doch, die Chance haben für die Graph. Ganz Sie haben- ruhig. Oh, sie haben die. Fuck, ich bin blind. Egal, die Defensivmatch, das kann ich abwarten. Pushen die Zarya dort oben. Los, los, gehen wir noch mal oben. Was Ich mache einen Nano rein in die Graph wieder. Ja. Schwester ist hinter uns. Die kann mit Matrix. Zarya, Zarya, Zarya! Monkey Zarya! Purple. Winston ist anti. Geh rein. Okay, Alles gut, alles gut. sie haben 10 gebraucht. Ich kann einen Winston an mich. Los, los, los! Sie sind Purple. D.Va, nice, die war auf mich. Nice. Du kannst- Ja, Monkey, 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 Ich Monkey. bin stuck, heilig. Monkey, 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 Monkey. Monkey, Bitte, Monkey. Monkey, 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 Monkey. Nice, Monkey, Monkey. Lucio ist low. Nice. Ich bin low. An- Lucio, Lucio. Ach, Schön. Tracer on point. Schwester Nice. das. Good job. Los. 3 on point. Nice, nice. Eraser, gehen wir in einen Speed gehen. Egal. Was du aufhörst, ja. Du bist best. Nice. Okay, was haben sie gebraucht? Sie haben gebraucht Schön. Winston Hans Bro. Die haben Winston, Trans, Trans, Beat. Beat. Beat auch. Beat hat gewechselt zu Anna, das heißt, sie haben keinen Nano. Sie haben wahrscheinlich Shatter. Sie haben keinen Pulsbomb. Sie haben Doch, die Shatter. Pulsbomb ist an mir. Ah nein. Nein, sie haben Nein, sie haben gewechselt zum Hanzo. Aber sie haben wahrscheinlich Shatter D.Va. Hat D.Va geultet? Nein, oder? Nein. Nein. Doch, Das heißt, sie haben Shatter D.Va. Aber ich hab Beat, ich hab Beat, ich hab Und Graph haben sie auch sicher bald wieder. Soll ich Ja, auf Beat warte oder mal. Graph buben? Auf D.Va Bomb oder Graph? Mach auf, entweder. Auf Graph. Ja. Auf das, was zuerst kommt. Easy. Ja, wow! Eins Ja, für beides. Schilder. Oh! Nice. Wow, ja, du Ich bin sleep. Ist es lieb? Minuten. Oh! Raus. Okay. Kann ich? Wir können immer noch pushen. Los, los, rein, rein. Pushen da rein. Geh rein, ich nenne dich, Reaper. Geh rein, geh rein, geh rein. Geh rein! Warte, ja, okay. Uff. Nice. Uff! Ich bin Carpet Cut. Gut. Point, point, point. Nice. Ich bin mir nicht sicher, weißt du, ich bin mir nicht sicher, wo du stehst. Irgendwann stehst du ganz hinten beim Spawn. Nein, wenn er Nein, Zeit nein. reingeht, dann Maschine, dann Maschine. Ich bin mir nicht sicher gewesen, wo du genau stehst. Du musst, Darum bin ich noch das ist etwas, das haben wir in unseren alten Teams auch immer Probleme gehabt. Du musst deinem Healer vertrauen. Wenn er dir sagt, gang rein, dann musst du ihm vertrauen können, dass du rein kannst. Ja. Aber Barriere geht down, Barriere Wo ist der down. Ja, und wenn ich sage Bubble, gehst du auch rein. What the fuck? Aber nur für zwei Einfach nur Sekunden. Dash. Oder bist du jetzt Bubble. das Kleber down sind. No, fuck. Erik? Danke, Barriere Nico. down, Barriere down. Ja, merke ich. Easy, Okay, ich habe nochmal Jan. einen Graph, ich habe nochmal einen Ganz Graph. sag, wenn hast, machen wir nochmal. Und wenn wir Graph Bomb oder Graph Shatter? Okay. Sie haben sicher Ja, immer noch Bubble. Shatter. Sie haben wahrscheinlich Hanzo Ult auch. Rein, rein! Ah. Hanzo Ult kommt. Ah, ich bin dead. Ja, fuck. Zurück. Wir sind gesplittet. Gehen wir zurück, Regroup. zurück. Nein, nein, aha. Andrea, fuck. Ja, Zurück. gehen wir zurück. Voll zurück, Speed, Speed, mehr zurück, mehr zurück. Wow! Kompletter Regroup. Mehr zurück. Na! Okay, jetzt kommt Bab, du kannst nicht Ja. Was? Der Hans. Gehen wir top hinter sie. Okay, was machen wir mit den Ult? Was machen wir mit den Ult? Gehen wir top. Wir gehen top. Achso, nein, warte. Versuchen wir Graph Bomb. Easy Easy as that. Graph. Nein, nein, rein. I'm sorry. Ja, du, Ja, Ja, und und? du machst einen Shader auf der Rhein, wenn er sich umdreht. Elias, du machst hinter der Rhein deine Also Bombe. kein Okay, ja, machen wir Triple. Doch. Ja, da, da, da. Aber Da, da. Graph Top, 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 top. Elias, Elias, Top, top, top. Yes. Er ist in die Weg auffliegen, ist okay. Ja. Gut, Elias, du machst gleich hinter der Rhein. Einfach. Ah, Jesus Alter. Christ. Gehen wir zuerst mal da runter. Vor allem. Regroup. André, Warte, ich kann go abholen. Nein, okay. Hanzo und die sind immer noch da oben. Der kommt, der kommt. Saria. Irgendwas ist Jetzt aber. Teleport purple. ich da rauf. Mein Gott. Die Schilder. Die sind dort im Raum drin. Der ist Ja, mir auch. Ja, aber die sind. Ich habe einen Nano. Okay, wir haben 5 Ults. Ja, Versuchen eine Graph Bomb Okay. zu machen. Okay, Easy Graph. Wir können einen Graph Reaper machen. aber. Nice. Nice. Nice, Engage, los. engage, engage. Ich schlafe. Rein, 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 rein. Also rein. Rein Purple. Fuck, Nein, ich. Purple, ja. den Graph gemacht, aber gleich. Ich bin dead. Zurück. Ja! Kill, heisst es so zurück. schnell sterben, sterben, Ja. sterben, sterben, sterben. Nein, warum? Wenn jetzt beide. Okay, wir haben alles gemacht, außer Graph Bomb. Ja. Ja, aber wir sind im Warte, Raum drin, warum da kannst du kein Oh. Graph. Hast du Der Trans Beat gebraucht? ist gut gewesen, der Beat. Nein, ich glaube Ja, die Trans. Trans. Hands Trans Ja, Ja, gebraucht? die- Okay, Ja, wir machen Beyblade. Fuck. Dudes! Stop it poken! Einfach Don't versteckt poke bleiben. versus Hey, der Hanzo. Wir müssen Main gehen, weil Payload ist auch Main. Ja, Main, einfach Main. Oh, Hand zu top, Hand zu top. Ja, der macht nichts, der macht nichts. Los. Warte, ja, du bist Beyblade. vor der Du, Minana! Ups, Nein! das war ein Boostio gewesen. Super. Alles go da, Fracht! Oh, shit. Ich bin dead. Rein, Aaron, der rein, der Der rein. Graph, der Aaron Graph, der Graph so Graph. etwas vor, bring kein Teil mehr. Ja, also. Wie Jan, ist wo der bist rein? du? Jan, komm zurück! Jan, Nein, der wir hat brauchen Komm, die dich gehen noch. klatschen dort. Nein, Jan, die wo gehen bist du? Komm zurück! Er hat gerade den Ryan gekillt, ist alles okay. Ich hab mir Aaron gesagt, gehen wir auf rein, Fokus rein. Ja, Er hat's gemacht. aber er ist gestorben. Komm als Tracer wieder. Bin ich schnell. André. vor. Nein, nein, Ja. nein, bleib da, bleib bei uns. Hanzo hinter uns, Hanzo hinter uns. Hanzo Half. Fuck. Hast du ihn? Punkt Ich bin, ich bleiben. Graph bin, und ab, ich Main, bin ja. abgeschnitten, ich bin abgeschnitten. Ja, alles gut, alles gut. Alles Schade. gut. Hanzo Barriere Half. down. Hanzo Half. Ich bin Graph, bitte, bitte. Ja, Ah, fuck. Hey. Ja, sie haben uns einfach voll Payload müssen wegbringen. Aber ist okay gewesen. Ja. Die ersten zwei Checkpoints ist perfekt. Also die ersten zwei Punkte. Bin mir nicht sicher gewesen, ob sie Nein, aber das ist ja für sie, nicht für uns. Also, wissen, wenn man screamt. Ja und? ja, aber du musst nicht Tanks schreiben. Aber egal. Doch, weil das ist auch für uns gut, Ja. dass wir die Voll Map können verteidigen. Ja. Vielleicht. So, was machen wir jetzt? Soll ich Junkrat nehmen da? Ja, wir können. Ich weiß. Kannst du probieren. Ich bin einfach nicht, wirklich nicht ein Fan von Junkrat. Ich schon. Aber ich meine, es ist schade, ja, du. Ach, egal. Du brauchst halt auch Ich bin Teil. wirklich ein Fan von Ich spiele Junkrat. einen auf jeden Fall. Entweder macht er einfach alles zerstören oder er macht einfach nichts. Ja, ist so. Was wenn wir für Tanks haben? Winston, Diva oder Reinhardt? Wir brauchen sicher einen Diva. Ja. Mit dem Winston wäre auch nicht schlecht. Und Winston ist, Daria. kann nicht schlecht sein, ja. Und wenn Ah, der das ist Winston reingeht, kriegt er eine Bubble. Ja. Mhm. Aber Elias, du musst auch immer mitkommen. Und Jan, Ja, no, ja. Jan, merkt ihr das? Nach meiner Bubble machst du deine Bubble. Das hat die ja vorher auch gemacht. Ja, eben. Ja, Dann das bist- ist richtig nervig. Ja, dann hast du eigentlich für 2 Sekunden Bubble und dann 2, 3 Sekunden deine Bubble. Chunk, Chunk, Dann hast du Chunk, wieder einen Chunk. Sprung zum Rauskommen, weißt du? So, Aaron. Ja, ich Tu deine Trap, du nicht die Trap so half, die Hälfte, die Hälfte da hin. Okay, aber ja, Ja, sind wir schneide ehrlich. vor und sobald sie Ja, können, sobald Nicht die picken, nicht picken. Was ist? Sind wir ehrlich, der Jan wird nicht mit dem Jump rauskommen, wenn er noch wieder hat. Ja. Er wird nicht gehen. Schau, wie er da in der Ecke chillt. Aber what the fuck, da kann man nicht Dann So wenn- kommen, so kommen. Es- Oh, aber das Die kommen da, spam ihn, du kannst ihn spammen. Tracer ist on point. Wo, jemand? Elias, du musst ihn Sie ist holen. weg, sie ist weg, ist okay. Die sind nicht mehr da. Sie kommen main. Die gehen runter, die gehen runter. Main. Sie kommen main, sie jumpen mich jetzt in Genji grad. sind on top. Ja, und wenn ich reinjumpst, kann ich den Bubble geben. Lucio ist on me. Weg auf den. Lucio, Ich jump auf Lucio. Lucio Purple. Gang ab auf Punkt. Die war mit top. Ja, Handy. Nice. D.Va, D.Va, Alle D.Va, mit D.Va, top. Ich jump Da aber. hinten auf Anna. Jan, da hinten, Anna. Ja, bin auf D.Va, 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 Die D.Va. war sleep, I'm dead. Die was sleept. Trap, plus Trap. Die Tracer ist gut, Alter. Der Lucio. Nein, wir sind unkoordiniert. Ja, das auch. Genji. Das ist ein nicht schlechter Dive gewesen. Ja. Junkrat wechseln, Junkrat wechseln, weißt du. Jetzt schaffst du auch nicht mehr. Okay, bleib noch. Okay. Die haben halt direkt gecheckt, dass wir Junkrat sind. Direkt. Gehen wir führen zum Choke. Ja, Verteidigung der Echo. Mit Tracer ist noch von hinten flanken. Welcher Ecke? Der vorne oder der hinten? Der vom Bus. Willst du noch jump? Tracer ist top, Tracer ist top. Nein, da haben sie nicht passen auf für die Anna. Willst du einen Half? Ich bin low, ich bin low, ich bin Tracer low. noch Recall. What the fuck? Wo? Kennst du den Ult? Au. Ja. Okay, nein, wechseln. Ja, das geht nicht. Ja, Kann wir man einen brauchen Reaper haben, vielleicht? Ja einen Reaper und Oder Rein. nein, Brigitte, gang Brigitte. Der Es ist Genji. beides gut. Yes, Ich der bin- Hi. Aber Brigitte ist vielleicht ein bisschen besser. Ja, und gegen Winston. Ich kann nicht ist aber die geile springen. Welt. Hilfe. Ich will aber. Ah. Er kann testen nicht mehr, oder? Nö. Nein. Winston High Ground. Kein Winston auf dem High Ground. Ja. Ja, das ist Ah, Adi. Jan. Tracer hinter uns. Tracer Bubble. Ja. Breath. Bomb. Nicht. Nice. Tschüss, Bomb. Das ist ja perfekte Bombe. Die war D.Va, half. D.Va, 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 D.Va. Die war auf Gehen Mac. wir, gehen wir, Nice. rein, rein, rein. Rein, rein, push, push, push. Winston, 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 Winston. Winston, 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 Winston. What the fuck? Wow, ist das Willst du noch? Immer noch Winston. Ah, nein, Jan, du- Andi, Oh. Andi. Jan, steh bleiben, wenn Bombe ist. Ja. Aber es ist auch hure schwer, um herauszufinden, ob Komm der zurück, Bombe Jan. ist. Okay, sie haben Brigitte Grab, genutzt. grab, grab. Huge! Ich mach Jan, grad wo Bomb. bist du schön? Ich bin beim Okay, nein, Shadow. jetzt nicht mehr. Monkey ist purple am Payload, half. Monkey, Monkey. Monkey ulted. Monkey ulted. Focus nicht der Monkey. Nein. Ja, meine Ult. Easy, mach Monkey sie noch on nicht, top. mach sie noch nicht. Ach, Monkey ist über uns. D.Va, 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 D.Va. Jaro. Hansi? Ja, Hansi. Monkey half. Okay, komm zurück, komm zurück, komm zurück. Ja. Ja, voll. Ja, jetzt another grab, next play. Nice. Ja, Nein, meine nein. Breath Bomb machen. Ich nicht, Und nein, und Charge ein bisschen. Einfach sobald sie Ja. pushen, so ein Ding machen. Ja, schaut, ob ich Der einen hat den Graph rein, machen. die andere muss ja rein aus der Graph aus der Tasche. Ja, das Okay, sagt Elias. der Mensch. Drei. Der Ryan hat sicher Shatter. Nein, der Ja, ich geh zurück, ich geh zurück. Jetzt! Oh, Nein, mein ich bin zu Ich hab den rein! Nice! Das ist früh gewesen. Alle purple, alle purple! Alle! Nice. Ich schlafe. Anna, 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 Anna. Einer, einer, einer. Einer, einer. Sorry, sorry. Hat das Schild oben? Anna. Ich hab die. Ja, Anna. Daria, schön. Oh, da ist ein Reinhard. Ah! Nice. Chio. Zurück, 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 zurück. Sind nicht so. Oh, Ist ein Typ Okay, vorne. Back, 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 back. Da hätte ich können holen. Alles Nein. klar. Lieber eine überleben anstatt einen Kill holen. Ja, wahrscheinlich für den nächsten Fighten wahrscheinlich wieder meine Ult. Graph Die sind auch wieder Okay, jetzt sind sie genau. definitiv Shatter. Warte, warte. Okay, warte, Jetzt ich kann da zurück, ganz zurück. Ja, wir müssen schauen, dass wir den Shatter blocken. Ja. Jan. Ja, Barriere ist halt Beheilig, beheilig. low. Oh Jan, ja. Laufen. Da, Ups. huge! Nice, huge. Rein, rein. Ich bin ganz weit geblieben. Ich habe dich. Rein asleep, rein asleep. Ah, mein Spiel ist abgestürzt. Sorry. Oh ja, super. Pausieren, pausieren. Pause, Pause. Wem sie's? Mies. Lucio Haft. Pausieren, pausieren. Da Fug, dude! Ja, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry. Jaro ist zu viel übertaktet. Ich hab gar nicht übertaktet. Ich hab nicht Drück mal mal Tab. MSI offen. Da hört ihr ein bisschen Musik von mir. Nein. MSI wird jetzt, ich muss glaub meine Grafikkarte kühlen. Ne, du was draufschütten. Geil. Wem ist das Game crashed? Ja, das ist. Easy. Lad mich wieder ein, warte. Da, ich bin immer noch Join Game. Alles gut. Aber meine Graph ist weg. Ja? Nein. Und du musst vom Spawn zurücklaufen. Ja. Ja, komm ein bisschen zurück. Das heißt. Zurück, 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 zurück. Zurück, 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 zurück. Komm, Hems. Okay, Lies den Beruf, die aber Zurück, wenn du zurück, überleben. zurück. Oh, rein, Eine wird vorher, Mann. Okay, bin wieder da, alles gut. Los, Okay. Sie haben keinen Shader, sie haben keinen Shader momentan. los, rein, Jan, jetzt Bubble. Oh, lol, wir sind Achtung. Ich hab kein Beat! Uff. Okay, regroup. Uff. Stirb, stirb. Alter. Stirb. Ja, stirb schneller! Was will ich? Ich bin von einem grossen Deutschen und einer Schwedin in die Wand pounden. Mehr schneller sterben kann ich nicht. Easy. Warte, warte, warte. Warte, warte, warte! Ah, warte! Ja, egal, jetzt ist schon spät. Okay, sie kein Bubble. Rein, Fokus und rein. Rein, ist rein, rein. rein, der kein Bubble. Da, Jan, du hast meine Bubble. Da, geht, Rein, geht, rein, rein. Los. Rally, mit Rally müssen wir sie kriegen. Sie haben auch Rally. Scheißegal, wir haben besser Rally. Los. Elias, Bubble. Lucy on point. Hör auf den Punkt! Nein! Ja, ich kann nicht. Uff. Oh, 0,0. Lucy ist on point! Alter, almost backhand, man. 0,0, what the fuck? Alter. Also, wir nehmen von der Fracht weg. Abfracht, alles Gott, wieder zurück. Jetzt. Oh, what the fuck. Wow. Uff. Bubble. Aber nicht rein. Okay, bleiben Fracht immer sneaky grabs. Sind ihr ready? Easy, Ja, mach, beeil dich, beeil dich. Jetzt! Wow! Wow, die Reaktion. Direkt. Nice blocked. Oh, huge! Zarya on point. 10, Lucy on point. Oh, ich bin Aria, ich bin Aria, dead, ich bin Aria, dead, ich bitte, bin dead, danke. ich bin dead. Zarya purple. Schön, Elias, hast du Grab gestern? Elias? Rein asleep on point. Target Caller, Target Caller, Target. Oh fuck. Achtung, Achtung! Nice. Ja, nicht aus Versehen Graph gegessen. Den Target Caller. Ja, rein, rein, rein. Rein, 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 rein! Rein purple. Rein, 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 rein. Nice. Rein, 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 rein. Nice, Uff. Uff, Ali. Ja, lol! Nice grab. Holy shit. Oh, Uff. Feels good, man. Schmiekel! Feels so fucking good. I'm gonna claim that as a win. oh, Gold. Ich hab Graph gegessen aus Versehen. Hey, ich will das gerade anschauen. Der andere hat Jaros Graph richtig hart. Boah, das gegessen. ist richtig heftig. Der, du bist genudelt worden, Kups. Aber ich hab dafür nachher meine Graph wieder gut gemacht. What the fuck? Das war hure knapp gsi. Ja, 0,0. Kann man mal Lied gehen? Kuma, ich will Wir können unbedingt nur die nicht Aufnahme sehen. Bist du am Leben gewesen, wo Ja, ich ich hab Graph die gegessen Map habe? Eraser. Weiß Warte, was nicht. haben Ich wir habe einen Graph gegessen. was Aus haben wir Versehen. gesagt? Ja, das war aus Versehen gewesen. Also, Aber unsere Leute, Homemaps passt sind auf, Anubis, Leute, Numbani, Leute, Lijiang und Rialto. Eigentlich könnten wir mal Rialto spielen. Rialto. Nein. Ja, aber jetzt sind sie dran. Jetzt sind Rialto, sie dran. Time. Jetzt sind sie am Ja, jetzt kann nein. ich sie wählen. Okay, wir sind ready. Schon wieder? Was? Ich meine, Numbani? wir haben ja Nein, sie sind am Reden. Nicht diskutieren. Meme Review. Aber das ist gut, unser Target Calling wird besser. Wird besser, ja, das ist ja. Gegen Schluss sind einfach alle hure konzentriert gewesen. Ja. Ich hab Eins. fast nichts mehr gehabt. Warum geht Stream nicht? Du Sekt. What a Scheiß. Momentan. Weißt du, also ich glaube, ich tue, heute haben wir noch weiter spielen, einfach Ding spielen, ein bisschen Brigade. Ja. Wenn ich Baguette. Gott bin. Du musst schauen, nachher komme ich zurück. Nächstes Training. GM Brigade One Trick. Nein, bitte nicht, wir brauchen noch DPS. Goat Ja, wird jetzt chill, ich kann- wegpatcht. Chill, DPS kann ich eh spielen. Ja, nein. Aber Goat wird eh bald wegpatcht. Wir müssen auch. Glaubst du wirklich? Das haben sie schon dreimal versucht und das hat immer noch nicht Ja. geklappt. Ich meine, jetzt übertrieben sie, jetzt macht Chunk Ding zu 140 Gell, Schaden. Junker macht jetzt One-Shot auf a Auf eine Reinhard mit schwöre. Transcendence und Nanoboost. Aber hast du den Clip von ML7 gesehen, wo er mit Baptiste durch sein Schild durch, ein Saria, durch einen Trans Ever. durch abgefetzt hat? Und Baptiste, denke ich, ändert auch etwas. Ich habe so das Gefühl. Baptiste! Er wird einfach hure viel ändern auf High Level und auf Low Level wird niemand wissen, Ja, was wir sie sind alle machen. eher retarded. Und wir sind Low Level, von dem her. Also wir sind so Leute, mit, ich habe da ein paar Tricks auf Lager. Also. wir sind Oh Mid-Level. shit. Easy Der Boy. Push auf my ground aber. Also jetzt sind wir verteidigen. Warum geht Streamlabs Da habe ich ein nicht? paar Tricks. Okay, Ich ja, kann schauen, was Sombra. die haben. Ich kann Ja. schauen, was die haben. Ja. Dann spiele ich Saria. Let's go, dude! Let's go. Wie viele Sekunden sind noch? 30, No, 24. Aber jetzt, 20, wie machen wir's? Machen wir drei 19. Tanks? 19. 18. Ja, wir meinen. Ja, wir nein, machen er Goats spielt mit Brigitte. Ding. Er spielt Brigitte, der Killer. Er Ah. spielt Ja. Hams. Wieso spielt der Killer Keks nicht Saria und unser Brigitte Mensch spielt Weil er Brigitte? schlechtes Tracking hat als ich. Er kann Xaria nicht so gut. Ich Also, kenn Saria schon überall, aber er hat gesagt, nein, ich soll nicht Saria. Ich habe die ganze Zeit schon gesagt, Und ich wollte eigentlich auch eigentlich heute den ganzen Tag Saria spielen und die alle, oh nein, shit. Ja, jetzt darfst du ja Saria spielen. Ja, eben. Ja, ausnahmsweise mal. Zeig deine Graphs, mach bessere Graphs als Ja. Ich schieße jetzt senkrecht in den Himmel auf und nachher mach ich einen Six. erste Diva. Jaro, und dann tun wir, weißt du was machen? Hm? Farm Killer mit so Graphs. Ah, ja. Ah, fuck. Eraser, was machst du wieder? Warte, ich kann kurz schauen, was die haben. Ich bin ein Sombra, bitte. Für schon. Den Daria, den Reinhard, den Hans, das sind Hansos, sie haben Ah, der scheiß Hans. über den. Lucio. Die haben nichts, kann ich sehen. Passen auf, nicht pieken, den Haben sie Hans. Tracer? Okay, also einfach nur, was es euch interessiert. Die Der haben- Hanzo-Typ von ihnen hat 260 Die haben, nein. Ist egal. Der Lucio kommt, er will uns Cube, er will uns Cube. Ja, ich weiß, ich kann nicht. Ja. Warte, ich muss kurz mit dem geht. Den Widow, den Widow. Und Hans. Das ruft nach einer Herausforderung. Jaro, da hinten so am Chillen. Ja, ich Achtung, sage, wer Widow, ich. den Widow. Oh shit, Widow. Okay, ich hack jemand. Ich hack. Rein, kackt los, droppen, rein, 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 rein. Oh, schöner Charge. Ich bin Uff, die Widow hat mich. Fuck. Down. Okay, zurück, zurück. zurück. Komm, André, gib's Speed. Ja, ich bin out of position gewesen. Dich schnell, nein! Mach die Schild auf! Ich hab's doch mal gehabt. Darf ich wieder gehen? Nein, warte. Ja, Sorry. Ah, wo, Dann haben wir den One Tank, dann haben wir. Gott. Ja, Kann okay, ich- gang. Gang Widow. Danke. Ding ist. Versuch Widow. Wir haben gesehen. sie. Okay. Jaro, chill. Ja, Jan, Bubble. Der Hans. Gehen wir. Ich brauche Heilung. Rein, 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 rein. Komm mal. Rein, Bubble. Danke, das langt schon. Rein ist low, rein ist low, rein ist low, rein ist low. Digga, der Lucio. Hey, Ist winnable? Nein, ist nicht. Ja, ich gehe allein, ich dich dann. Digga, der Lucio, der fuckt mich ab, der bucht mich immer rein. Er ist besser als ich, lol. Ja, ist er. Gut, Widow ist top. Widow Widow einfach. High Ground, ja, ich bin tot. Kann ich sie Warte. holen? Kann ich sie holen? Ja, nein. Wenn Ja, sie was? Druck. Ja. Zurück, Jan. Zurück. Nicht dort rein, die holen dich. Ja, der kannst du auch zurück. Eben. Ich kann mir das Widow holen. Wir müssen regroupen. Ja, regroup. Nein, du gehst nicht Widow Ich hab sie holen. dreimal geheadshottet! Ist egal! André, du bleibst da. Ich hab sie dreimal geheadshottet. Heil der Jan! Okay, kommen. Okay, wir können rein, wir können das contesten. sind nicht 15, das sind nicht 15 da. Ah, Nice. Zarya liegt. Sorry, nice. Ich schlafe. Elias drauf. Uff. Ah! Punkt, Punkt, Punkt. Nice. Rein Purple, rein, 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 rein. Rein, rein. Nein. Oh, wer hat ihn weggebucht? Elias. Nein, er hat geschildert halt. Extra nicht. Die Widow ist. Geht jetzt gerade on point. Ja, ich Jetzt bin Sie ist haben top wir- left. Widow ist behind. Top left. Dort beim Health Pack. Genau in die Richtung. Ja, Widow, Achtung. Achtung, raus! Alter, das Shit. Wo, ich bin low. Ana, Ana, Ana. Ich schlafe, aber willst du mich verarschen? Ich bin low. 7 HP. Soll ich ulten? Soll ich Ich ulten? bin wieder schlau. Ja, ult, ult, Ja, ult, ult. ult. Achtung. Nein. Ja. Beat. Ah, dann mehr kein Beat. Jetzt überlebt, what the fuck? Ja, ich habe die Türe geheilt, darum. Okay, zurück. Ich habe nicht mal gewusst, dass ich das kann. Ich bin sleeping, sleeping. Digga, das ist so ein richtiger Ich. Nein, weil er killt tatsächlich etwas. Oh. Wow. Und er bleibt bei seinem Team, wenn es notwendig ist. Ich bin ja. Ja, beim Team bleibst du Kills, musst du nicht machen. Wieder geht High Ground. Ja, macht so kalt. Chill, chill, um die Ecke, da um die Ecke spielen. Die Widow ist High Ground. Jan, Shadow, Lol. ja, Hat Shadow Widow? auch. Schön. Rein, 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 Reinhard, rein. Rein, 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 rein. Rein, schön. Nice. Ich bin anti. Lucio, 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 Lucio. Sorry, drei die um. Ah, Sorry, Purple. Immer noch auf die Payload, Boys. hinter uns. Punkt, Punkt. Sorry, asleep. Nice. Lord! Nice. Nice. Uff. Okay, Die Widow hat mich ziemlich fünfmal verfehlt, das hat sich verdammt gut angefühlt. André, Hä? braucht den Beat für den Draft Dragon. Ja. Denkst du, die haben den schon wieder? Graph Nein, wahrscheinlich aber nicht. dann. Ja, das ist eine gute Idee. Shader haben sie aber. Weil der kann uns zerstören, der kommt. Der Shader ist Genius gewesen, Jaro hat mich einfach geschildet. Jo. Das wäre genau wieder so ein Shader gewesen, wo das ganze Team. Sind ihr ready? Race Rush Speed. Ich brauch Heilig. Ist ein Hanzo. Tot. Jank, chill. Ah, du bist genau immer out of line of sight. Hanzo down. Headshot, das bin Headshot. Uff. Los, das sind drei. Zwei down. Schön. Der rein, der rein, Hinter der dir rein. Zarya, hinter dir Zarya, Zarya. los. Der rein ist low, der rein. Nice. Rein, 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 push it. Anna, Anna. Nice, nice. Nice. Uff. Perfekt. Ich habe ihr wieder Jumpshot, falls jemand interessiert. Nice. Hast du sie oder machst du es? Er hat. Ah, du hast sie. Und der Sind Hanzo immer noch hat sich Widow. selber, also ist jumpshottet, wo, er hat sich jumpshotten lassen. Also er ist aufgegumpt und hat ihn nicht jumpshottet. Aha. Das heißt, durch den Jumpshot und der Hanzo Jumpshot. Nein, der Hanzo hat den Jump gemacht und ihn geschottet. Er hat einen Jumpshot und Hanzo geschossen. Ach du Scheiße. Ja, das ist richtig, Jan. Wenn wir ihn mit Rally. Ja, Lucio, rally, mit. rally, rally, rally. Ah, gib ihm. Ich pumpt, ich pumpt! Zarya, Zarya. Zarya, Zarya. Aha. Das ist auch wieder! Ich Ah, brauch nein. aber Heilig! Boys, ich brauch Heilig! Jan Shader. Double, mein. Ah, kann mir jemand heilen? Kann mir jemand... Nein. Nö, aber der Rein Rein ist low, low. rein ist low. Ja, ist das. Ja, ist das. Er ist wieder zum zweiten Mal jumpshottet. Nice. Die drei, Push der it. Push and Graph Dragon. Let's go, dudes. Mach Ja. nichts früher, Elias, sonst Elias, bringt komm nicht zurück. viel. Ja. Elias, der Ecke da. Elias. André. Aber ich finde der Ecke schön. Der hat jetzt so Kante, das ist lustig zum dagegen laufen. Oh, die Widow ist top left und sie hat mich. Alter. Fuck. Okay, zurück. Wenn er kein Ich hasse schon wieder geheadshottet. Nice. André. Ganz. André. Ich hab gewartet auf den Dragon, wirklich. Ja, du solltest nicht auf den Dragon warten. Alter, Dann ist es ich zu Ah, late. doch, ich kann mich Neun gebaiten, Leben gehabt. Die werden die nicht gebaiten, wenn sie das machen. Nein, nein, ja. Nächstes Mal, wenn's Graph, man, direkt. Ich hab auf Die die drei Dragon Leben gewartet. gehabt. Und sonst kann ich die nächstes Mal babbeln, aber ich hab die nicht gesehen. Okay. Das können wir auch, was die können. Ja. Kann ich auch aggressiv? Wenn wir da diven. Andere. Was? Ah, Dein was hab Mikro ich ist gesagt? gerade abgehackt. Wenn wir Kann ich da aggressiv spielen wie der? Ja, solange du mit dem Team lebst, ja. Also solange Ja, du auch effektiv etwas machst. Wenn wir da Ich diven. rein aber. Oder Ja, okay, nein, wenn wir dive. Wir können es probieren. Wir können schon probieren. Können wir. Ja, gut dive, gut Aber dive. wir sind gut, ja eigentlich das am ist Goats gut. trainieren. Über ab und nicht dive sofort. Doch. Nein, Goats ist besser, du kannst die abbupen und wir. Dann bub sie ab und dann Fressen sie Ja, okay, das geht auch. Er bubt sie aber und wir bumsen sie in die Wand, das ist gut. Boah, das macht Besser, wenn du offensiv willst spielen, bub sie in uns rein, bub sie rein, in uns rein rein. Wenn sie wieder haben, nehme ich die Herausforderung an. Und dann wieder zurück zum Team kommen. Ja, der Sombra, glaube ich. Ja, ihre Lucio hat das wirklich perfekt gemacht mit der Eben. im Team bleiben. Das ist krass. Ja, der ist Grandmaster. Frag mich. Ja, der ist Master. Ja, Ja, was der kann, kannst du auch, André. Okay. Also bin ich eigentlich Grandmaster, Bro. Master. Master. Ja. Oder das ist einfach platt. Also entweder ist er boosted oder du bist underranked. Ja, der ist boosted. Der ist Nein. boosted. Also Doch, schau mal, seine erste und zweite der Season spielt nicht gut, der spielt nicht so. Der zweite Support, der spielt nicht besser als unsere Supports. Ja. Los, André. Warte noch, warte noch, warte. Warte noch, bevor sie aber. Probier Ja. hier zu kommen. Er wartet noch mit dem Bub. Warte noch, warte noch. Barriere halten. Okay, Jan, du kannst gleich eindreschen. Jetzt! Die wirst Discord. Los! Nice. Focus auf den Ryan. Ryan Discord. Ryan. Ryan. Oh ja, jetzt nicht. Ah, sie haben Heilig, einen. heilig. Ihre Diva, Aber ihre die war Diva. mit, die war Discord. Aggressiv. Die war auf Mac, nice. Nice. Ah, der Bub ist nice gewesen. Sorry, Discord half. Sorry. Ich bin low im Tor. Ah, Ich bin out of map. Okay, zurück. Oh, ich bin 100 charged, das ist gut, ich hab's Warte, überlebt. chill. Okay. Sie spielen halt richtig Goats. Ja. Warte, sie sind wieder Also korrekt. richtig Goats. Eigentlich nicht, weil sie keine Brigitte Nein. haben. Ja. Ryan ist Discord? Ich go jetzt nicht mal mit Moira gewesen. Ja, schon, aber Moira Brigitte, ganz am Anfang. Das ist normal. ganz am Anfang schon, ja. André, komm aber, ja. Die ganze Fun. Ja, Eine aber. Ja, ich hab keine, warte. Jetzt! Ja, Okay, ich komme Nein. Trends ab. chill. Close! What the fuck, wo hat der denn uns aufgezogen? Obis. Und sie noch. Nice. Jaro hinter dir. Ja! Nice. Fix da! Diva. Los, grab. Ja. Diva. Nice. Die war auf Nice. Mac. Oh, nice! Nice, Bub! Sorry, einer. Low, ich bin low, ja. Rein. Nice. Sorry, Alter, heiter, sorry. So fucking OP! André, dein Bub ist göttlich. Genau so am Schluss des Spiels. Ja, der Ryan baitet. Ja, das Nice. hätte ich kurz können machen, aber. Also der Ryan hat keinen Shatter mehr. Spiel ruhig offensiv. Ja, spiel so. Aber nicht zu Aber offensiv. nicht dumm offensiv. Ja, du musst Ja, ausgleichen spielen. Das musst. Okay, jetzt Ja, haben sie Brigitte, sie haben dafür keinen Zen mehr. Das heißt, Hat wir der können Ryan- easy transen. Transen. Grab. Rapper. André, Also, wenn der Jan Shader hat, kannst du rein in die Luft buben, weil Jan kein Shader mehr. Aber das ist. Ja, mach. Boah, ja, hast du das gesehen, wo der eine Typ auf Route 66 so da oben war? Lucy ist Discord. Lucia? Ah, fuck. Oh, shit. Also was heißt sie? Sie haben Diva. Fokus einfach Discord, Fokus auf Discord. Sie haben Diva-Bomb. Die Diva ist eigentlich Discord. Sie haben Bubble. Sie haben einen Nano. Ryan Discord? Einer Discord. Big Shadow. Mann, ich vor dir grad. Ja, er hätten halt jetzt schon wieder. Okay, wir haben Grab, wir haben Grab. Ich hab Shader, ich hab Shader. Dings, Ryan, fuck. Nein, ich bin gestackt Jetzt auf spring alle. hinab, spring hinab. Jan, ich bub den Nein, Ryan die killen auf, mich soll ich schon, raufbuben Nein. oder Nein, spring runter. Ja, ich bin ja dran. Aber Jan, Ja, eben. Jan, killen Ah, mich vorher. ja. Leute, könnt ihr kurz alle ruhig sein, verstehst du ja nicht. Ja. Ah, ich werde oben Ja, es sollte ich wegpuppen, Nein! oder- Elias, selbst deine Fresse. Also. Ja. Soll ich Ja. ihn wegpuppen oder aufpuppen? Pup noch auf. Ufer. Ich gebe dir eine Bubble, André. Sag, wenn du reingehst. Sag Ja. einfach jetzt, dann gebe ich dir eine Bubble. Okay, wenn wir rechts durch von hinten. Ja, André. Ja. André bleibt im Team sitzen noch. Nein, ich weiß, was ich mache. Nein, es geht mehr darum, dass wir. Ja, egal. Oh, die haben mich gesehen, die haben mich gesehen, die haben mich gesehen. Heilig. Ich bin auch Ja, das da. kann nicht drauf an. Komm mal, hinter dir. Was? Easy. Okay, los. Rein. Die war schon Bubble. da. Lucio. Lucio, Lucio. Er ist offen, er ist offen, er ist Ja, offen. nein. Sorry. Rein Discord. Rein, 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 focus the Rein, jetzt. Brick, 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 brick. Sie ist da! Nice. Sie hat den Ult gewastet! Oh, fuck. Mach keinen. Rein, focus the Rein. Bringt nichts. Ah. Rein. Rein, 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 rein. Rein und hier rein. Nice. Oh, heil mich, heil mich. Ja, Nein. sorry. Die war Discord. Schön, Elias. Einer, einer. Nice. Sorry, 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 Fuck, low. serious, sorry. Alles gut. Sorry. Sorry, Very nice. stopp, chill. Brick, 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 brick. Hansi, Hansi, Hansi. Nice. Diva. Diva, Diva. Und Lucio! Da, Lucio, Lucio. Lucio, Lucio, Lucio. Ready, Lucio. Warte, ich wollte, ich wollte. Nice, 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 nice. Point, Gut. point. Payload, Payload, Well Payload. done. Three. Okay. Three on payload, three on payload. Contest, nice. Rein ist Discord. Nice. Los, pushen wir sie. Brigitte bleibt auf Punkt. Brigitte bleibt auf Punkt. Los, Wär nicht, los, los. Wär nicht Sen gescheiter, weil Sen muss sehr hinter bleiben. Nein, weil ich muss den Damage vervielfachen. Okay, zurück, zurück, zurück. Sie sind wieder 16, los. Sie haben Charge. Ah, fuck. Jetzt ist mit der Cola, ja. Elias ist. Nein, Grab. Was haben sie für Ults? Sie entscheiden, wie schon gesagt. Whoops! Rein, rein, rein! Whoops! Ja, Ida, Ida. Los, Engage! Oh. Engage with. Das ist unser Motto. Oh, Engage with Trends, ja. Nice. ja. Rein ist half. Oh mein Gott. Nein! Ah. Nein, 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 nein. Ah. Nice. Diva, Diva, Diva. Einfach auf Payload, Schön, Elias. Payload. Niki. Payload ist erstmal Ich egal. hab wieder nicht wollen. Er hat schon wieder den Graph gegessen. Oh, ja. Hab ich natürlich wollen, meine ich. Sorry. Hast du Welle gut gemacht. Super, Danke. Elias. Komm zurück, komm zurück. Ja, die Trends ist ein Fat Finger gewesen. I'm very sorry. Ja, schon gut. Brick, brick. Sie ist Ja, low. die holt mich out of Mecca. Egal, ich kill sie, come on! Ah. Okay, sie haben gebraucht Okay, Graph, zurück, zurück. Nano. Boah, krieg ich Heilig, ich überlebt. Race. Zurück. Stirb, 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 oder? Weißt du? Mann. Sterb nicht langsam. Okay, Okay, die haben. Stirb langsam 4.0. Die haben Bomb. Na, 8 Den Punkte, Shadow. Kollege. Bomb, Shatter, sie haben wahrscheinlich Nano. Lucio auch noch, oder? Nein, haben sie doch gebraucht, nicht? Einer hat's gebraucht, einer hat's gebraucht. Sie haben wahrscheinlich haben sie Graph. Ja. Nice. Elias hat sie gegessen. Ja, dann hast du Vorhin Shadow nach dem Fight, schon wieder. Doch. Zarya ist. Oh shit. Wow. Ich habe auch Graph. Also auch, ich habe Graph. Die haben auch Das Graph. gleiche. Lol. Ich bin Big! geworden. Rein Discord. Rein, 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 rein. Ja, Brigitte. Warum habe ich Brigitte? Ich will Nein! Ah. Ja, lol. Nice. Try it, bitch. Ja, nicht gestunt. Lucio Schön, half. schön, ich habe die Bubble. Lucio ist nanoed. On What point. the fuck? Schon wieder. Sorry, Discord. Ficken, ficken. Ah, super. Han, han, han. Nice. Elias, komm zurück. Ah, Die Hand, die Hand. Die Hand. Die war half. Ah, out of mic. Zarya ist low. Ist voll, Alter. Ah! Ah, nein. Focus the right. Rein Discord. Rein, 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 rein. Warum? Nein, die. Die hat schon wieder Ich Grab. hab den Rhino, ich hab den Rhino. Alter, die Zarya. Die Zarya läuft hier mal richtig auf. Oh Wer nein. feedet sie so hart? Elias, du feedest sie. Ich sterbe instant. Der Ah, Emma ist hinter dem Schild geblieben. Ich werfe zu einem. Was soll ich gehen? Soll ich bleiben Break? Ja, du Break, bleibst bleib Break. mal Break. Du bist fast bei einem Du hast Ult. mal Rally, du hast Rally. Stimmt. Mach Okay. Instant Rally, wenn du hast. Rally ist halt schon hure schnell aufgeladen. Ja, vor allem wenn Goats spielt. So, gehen wir. Die Los, ist asleep. Punkt, Punkt, Punkt. Jan, bist du ready? Ja, mach. Die ist awake again. Nein, das ist nicht gut. Die ist behind. Sie ultet, Achtung. Nein. Ah. Nein. Brauchen Ult, brauchen Ult. Da ist mein. Scheiße. Schön. Nice. Der Ren ist AFK. Guck mal mit dem Ready. Zarya, Zarya, Zarya. Purple, Zarya, Zarya. Break, break. Nice, meine Ren. Nice heal. Punkt, Punkt, Punkt. Punkt. Nein! Ah. GG. Okay, nicht schlecht, nicht schlecht. Ja. Ach. Meine Oh, die Ult ist Zarya. scheiße gewesen. Ja, ihre Zarya ist hure gut gewesen. Ja, jetzt die Ult jetzt müssen drüber machen. Ja, ich wollte sie halt an die Wand machen, aber dann ist sie nicht ganz im richtigen Winkel hintergegangen. Ja. Ist alles okay für das ein Scream Stop. Ja. Uff! Effektiv da. Boah, 5 Minuten. Hurra! Hurra. Blum! GG's. Good round. Wir können schon eine Runde machen, oder? Ja. Ich habe bis um 10 Uhr Zeit, dann muss ich ins Bett. Easy. Ja, ich glaube auch. Ich weiß nicht. One Map. Aber ich kann mehr noch auswählen, weil ich wenn. Ilios! Nein, André, wir haben. Ilias welche ist haben keine wir- Home Map Wir für haben uns. gesagt Lichang, wir haben gesagt Lichang ist unsere Home Map. Ich wäre aber dafür, dass wir mal Rialto Wo einer machen. von mir ist gegangen. Ja, Rialto, sehr hure geil. Ja, Rialto. Hello, deiner ist weg. Ja, aber jetzt, Jetzt haben wir der, Toronto. der die Ult Libyen. geteilt hat, ist jetzt noch bei ihnen. Der ist so Diamond Platin. Alter, ich fick den Bub, Alter. Boah, nein, ich kann jetzt keine Highlights anschauen. Ich fick nicht manchmal. Manchmal. Er fügt uns aber öfter. Ja. Er ist eine hure gute Anna. Ham, Ham. Ja, der ist ja. Das ist. Ja, der ist auch Master, wer weiß. Our main tank had to go. Well, give it a go if you Ich Junge, sie das schon. Warte kurz, ich muss das Mikro aushaben. Nein, chill. Ja, Das tut wie so ein billiger Hackerfilm. Ja. Weißt du, der Unterschied zwischen euch und mir ist, ich schreibe tatsächlich so schnell. Hey, ich kann auch 10. Ich Ich habe zwei Fingersystem. Nein, ja, effektiv. Ich kann jetzt. Also ich wäre dafür, wenn. Aber Jaro, weißt du, ich habe 5,5k in 10 Fingersystem, aber ich kann's nicht. GG. Ich hab 6er gehabt. Ich würde sagen, wir probieren jetzt noch Ich kurz habe mit fünf, Sombra, sieben, das haben wir heute noch nicht geübt. Ja, probieren wir irgendwas mit Zauber, das ist eine gute Idee. Bin ich Saria. Darf ich pupen? Ah, ja. Kannst du es probieren, solange du nicht Oh stirbst mein und zurück zum Team kommst. Ja, Aaron, gib mir einfach eine Bubble, wenn er irgendwo. Sobald von der Verdauung du gehst, bekommt er eine Bubble. Ja, Ich bald kann's, okay. vom Reinhard weggeht. Nein, Elias. Und tschüss machen wir es so, dass der. Elias, bring. Ja, ich hab's auch gecheckt, aber ich bin am Kaffee trinken gewesen. Geh einfach sobald. Ja, ich sag einfach am Ding, am Jan, wenn ich ihm Bubble gebe, sag ich kann reingehen. Ja, sag einfach Bubble, der Jan weiß. Also, Du gehst eh nur am Rhein, ausser. Bubble. Oh fuck, ich geh nicht auf die Distanz. Ja. Bubble. Ja. Bubble. Bubble, bubble, Der bubble, Racer, bubble, warum bist du noch nicht bubble, oben? bubble, bubble, Kannst du noch nicht Was? dazu? Kannst nicht oben? Nein, es ist. Was hast du für ein DPI? Das sind 12.000. Oh, das kann ich auch! Schon Ah. gewesen. Dün, dün, Da kommt man gar nicht mehr raus. dün, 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 Okay, sie haben einen Doomfist, sie haben einen Doomfist, what the fuck? Sie haben Doomfist! Was denn Doomfist? Okay, es geht nicht. Warte, ich hack den Doomfist, ich hack den Doomfist. What the race? Doomfist hack! Oh, ich bin weg! Okay, halt. Eraser, gib ihm. Gib ihm. Racer, das ist jetzt deine Chance. Bubble, bubble, Jetzt, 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 jetzt. Baby, gib ihm, gib ihm. Gib ihm, gib ihm. Zarya, Zarya, Baby, gib ihm. Los, Gib ihm. los. Dummfisch, Dummfisch, Fisch, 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 Fisch. Zarya. Zarya, Zarya, Zarya! Geh mal auf den Tufe Racer. Elias, du bist. Wenn wir runtergehen, Bali. Nein. Jetzt Ich sind wir weiss, noch ich ernst. gehe jetzt Komm, rauf. das ist das letzte Match noch ernst spielen, bitte. Sorry, ich bin ja noch. Können wir nachher so ein Deathmatch machen? Ja, und nachher haben wir Spaß. Jetzt noch ernst. Jetzt gewinnen wir noch, sonst dürfen wir kein Deathmatch mehr. Oh, okay. Ist Streng noch, ja. Sind fair, sind Oh, fair. what the fuck, ihre Diva hat Aimbot. Die hat Wieso? mich im Invisibility geholt. Warte, warte, das ist ein Big Brain jetzt, Das warte. musst du machen. Pharah ist half. Pharah, Ey, André, mach jetzt! Er hat schon beide mich. Ja, mach ich das halt. Nein! Das ist eine Wand gewesen. Mach das doch Pharah ist asleep. Ja, darum. Charge sie! Wie haben sie? Heilig, Nein! bitte. Sie hat eine Wo? Waffe gehabt. Elias, Ah, da Jan oben. kommt Ich bin zurück. da, ich bin da. Ari, Ari, Ari. Jemand hat. Okay, wir haben EMP jetzt auch nicht. Uff. Wow. Zurück, zurück, ganz zurück. Zurück. André, Hier zurück. steht er. Dann um den Ecke rum. Okay, Welcher Ekel hat ein paar Ecken. Der vordere. Dort, wo der Killer-Keks gerade ist. komm zurück. Achso. Warten, ich EMP. Ich weiss, hat ihm eigentlich kein Nein, Shatter gegeben, aber er ist gut. Okay, Jan, Shatter EMP, komm. Ich sleep. Bern. Ja. Big. Er ist gehackt, los, los, los. Oh, Purple. what? Nice. So. Warte, ich geb den Heil, den Schild Komm, da. komm, hier. Da kann. Da, die. Fair. Pharah hackt, Pharah hackt. I got you, I got you. Sie hat echt sogar Fliegen. Die sind beide low, die sind beide low. Stagger die. Ja, die Ich hab Zarya im Spawn gekillt. Schön. Nice. Genius. Okay, Ich kann mal den Ufer, ja, ich kann ja, mal den ja, du darfst erasen. Komm, mach einfach 1 und 6K. Darf ich Okay. auch? Brauchen Ja, wir dann Nano, gehen. brauchen wir Nano EMP, ist gut. Jetzt Okay. gerade Rev. Nano auf Rein, okay. Ja, 3, 2, 1, jetzt! Jetzt musst du aber auch rein. Nice. Ich bin Pharah hackt. Pharah hackt oben. Hase! Hast du Nice. die mal gesehen? Ja, Oh, ihre Lucio hat mich Warte, darf ich Graph da senkrecht in die Luft Nein, jetzt sind wir noch ernst, bitte, bitte. Please, please, please. Ja, probier's. Wenn du Okay. unbedingt Ja, willst. Da. Warte, ich mach jetzt Big Der Brain. Lucio sieht das aber, du. Okay, stimmt. Ich Vor seh allem, das jetzt, es würde mich eher anschießen, dass es Pharah sieht. Nicht Pharah, die D.Va. Ah, ich bin low. Die sieht das nicht. Okay, ich sehe das halt nicht. Die hat der Jaro durch einen Millimeter Spalt gesehen und hat sie nicht gerappt. Gell, der ist schon gut. Ich bin so ein Doppel. Nice. Nicht so Pharah nice. tot. Oh, Big. Right, nice. Sorry, sorry, sorry. Zarya, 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 Zarya. D.Va, D.Va Purple, D.Va, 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 D.Va. Du hast so Die Glück, war dass was du überlebst. Elias! Uff. Er dasht einfach rein. Einfach. Ohne Sinn. Ja, mit Aber- einer Goat kannst du doch machen. Das ist Ich mache. Aber es ist so lustig. Das ist So etwas von gesehen. Das ist mucho früh gewesen. Lol, hallo Lucio. Die haben müssen reindashen. Nice. Boop, André. Oh. Boop, D.Va Bomb, bitte. Ja, das ist very gut gewesen. Okay, zurück. Bei mir ist er auf dem Boden gewesen. Oh, Bei mir ist er auf dem Boden gewesen. Hast du D.Va Bomb wieder probiert? Ich schaff's ja, aber hey, bei mir ist er auf dem Boden Au. gewesen. Kommen wir zurück. Fall back! Alter, mal ganz ehrlich, bei mir ist Dude, beruhig dich, es ist scheißegal. Wir haben es gehört. Ist unsere Anna. Pharah, willst du snoepen? Pharah, Ihre Pharah zerstört. kann man nichts gehen haben? Also, Ja. von Pharah Counter. Ich kann sie hacken, ja. Guck mal, help! D.Va out of Mac. Achtung, Pharah. Ja. Ja, das hat mir angespannt. Pharah hackt. Lucio One. Killen sie mich, danke. Da, die haben Ja, dasht einfach rein. Uff. Das ist so lustig. Oh, nice, huge. Zarya, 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 Zarya. Du hast sie extra weg von Oh, dir. wo ist die denn geflogen? Ich hab sie extra weg da. Ein Graph. Anna, links, schön. Ich hab. Du hast dasht. Wie immer. Warte, machen wir einen Graph mit Nanobrick. Jedes Könnt ihr Mal. anklopfen bei ihnen. Oh, Nano Brick. I like that. Warte, soll ich da warten und nach sobald. Warte, ich Was habe ist auch Lucio Big Ball? Brain. Warte, ich habe auch eine gute Idee. Ihre Lucio, der wird safe. Eins, neun. Ja, kommen wir Ah. auf mich. Elias, du Spaß, wegen dir hast du meinen Translocator gefunden. Du bist so ein Hund. Nein! Oh Gott! Shit! Hinter dir. Ah! Oh shit! Ja, er macht Lucio macht Kills. alles, Alter. Au. Scheiße. Was? Diana hat überlebt? Was macht ihr bitte alle? Wir sind einfach überall. Ja, Ja. wir wollen Sneaky Graph Wir machen. ehrlich. Diva. Komm mal. Jemand hat jetzt ab zu mir hergelockt. Wieso du sie weggeliert? Kann man Weil sie bitte. Baby Diva ist, was will sie machen? Leute, wir haben alle Ults. Ja, Ja, dann sollten wir sie auch usen. User in 3. Ferrograph. Tun wir die Ferrograph. Ja. Soll ich? Und ich will einen Nano-Boost, um sie zu killen. Easy, Hat gehen ihr wir, Leute auf der gehen wir, gehen wir, gehen wir, gehen wir. Okay, EMP. Terror ist half. Nicht zu viel! Alle purple. Warum haben wir alle Ult? Haben wir Wenn nicht. alle, nein, wir haben nicht alle, also. Rein, Hack. Rein. Rein. Warte. Nice. Weißt du, wir Lucio. Lucio ist one, wenn nicht der Hitscan ist. haben sie nicht alle geklärt. Aber um das geht's auch nicht in der Verteidigung. Die Diva hackt einfach. Wir haben noch beide Support. Wir haben noch zwei Support. Ja, guck mal dafür. Wie meinst du, sie hackt? Ja, Die holt immer wieder Invisibility. Nein, Ja, die ist schlau, ja. Terror ist Heilig, heilig, half. heilig. Wie meinst du, sie hackt? Nein, nicht, sie hackt nicht, aber sie holt mich. Lucio. Rein, Hack! LOL! Big Brain! Big Brain. Kommen, Bruno Ult. Oh fuck! Du bist einfach instant gestorben. Wer? Wer? Der Killer Keks, ja. Ich hätte dich eigentlich genannt. Kommen zurück, kommen zurück, Ja. das schaffen wir noch, das schaffen wir noch. Nein! Das passiert manchmal, dass du so schnell stirbst, dass der Nochmal Nano. Nano-Break. Ja. Schön! Warte, Lol. kann man? LOL, das Beste. Farah! Also ich bin schon Anna. göttlich Jump, Anna. das muss ich selber mal sagen. Reinhard, Oh, oh. Reinhard, er hat Cheddar, er hat Cheddar. Bin low. Dagger Diva. Dagger Diva habe ich doch gesagt. Das ist. Oh. Nein. Das ist kein Dealer, das ist ein Ahne. Ja, was willst du? Nein, das war ja Diva, gewesen, nicht bei euch, beim Hamster. Oh. Das Dagger Diva, das Dagger Diva. Das Dagger Diva und einer so, hallo! Alle so und so, Diva. Jungs, ihr wisst, was der Lucio jetzt von denen macht. Ich spiele einfach Doomfish. Wupp du ihn ab, während er uns abwuppen wird. Do you want to restart? Ja, safe. Wenn wir's- Want to restart is Yes. Ja, Mann! Wenn wir Yes, das jetzt im please. Voll Ja, nein. durchpushen, Jawohl! Bitte kommt die Fenster! wenn wir das jetzt im Voll durchpushen, machen wir kein Deathmatch. Also strengen ein bisschen. Bestchen machen. Heißt das, ich soll jetzt anfangen zu throwen, oder was? Oh nein, Kuma, mach nicht diesen. Kuma. Kuma, das Das kannst du hätte nicht ich auch sollen für eine Motivation für die anderen sein. Ja, soll ich wieder nehmen? Puma sieht wieder negativ. Also, Schau ihm positiv. Zenyatta, wie er schaut. So. Wir sehen es ja, wir sehen es mal. Wenn Schau, der Ähm, einzige, der einzige, Ich meine, du der kannst- ein richtiges Gesicht hat. Du kannst probieren, wieder zu spielen. So. Oh Bist du nein. sicher auf dieser? Nee, keine Ahnung, weil die werden fix mit irgendeinem scheiß Gold oder so. Ich meine, Rialto ist die Widowmaker. Nein, Digga, die machen den Lucio, Bub. Digga, die machen gar nichts, wenn wir sie zuerst killen. Ja, der Nudel, die ihren Lucio-Nudel beim Wallride. Ja, der Nudeln. Ja. Ich kann mal schauen, ob der kommt. Ich das was Platz. Nein, doch, sei hin wieder und nachher stirbst du instant. Jo. Nein, Am besten tust du einfach unser Team zurückpupen wieder auf die Brücke. Warum bin ich eigentlich. Oh, Big Brain. Big Brain. Nein, Jaro, es ist passiert. Was? Was? Diva hat Widowmaker eingeholt. Was? Nein! Aber Die du, Wahrheit du musst aber die in der Karriere. Ja, warte, Lucio. Oh Warte. Gott. Der Lucio Okay. versteckt sich irgendwo, Leute. Aber ich habe auch eine sexy Irgendwo, ich Diva. weiß es nicht Ah, wo. was sagst du mir? Hätte jetzt nicht erwartet. Shit, Jungs. Ah, ich seh den Lucio, oh nein, what? Der Lucio kommt nicht, der Lucio kommt nicht. Oh, kommen wir zu weit. So nicht. Rein! Jetzt kommt. Hanzo ist top. Ich brauche eine Bubble. Das habe ich auch gemerkt. Ryan Discord. Hanzo Discord. Wo ist ihre Widow? Haben wir alle keine Sachen? Der oben links, glaub Gar keine Sachen. Der Nein, Widow wir ist haben wieder. Ja, Ich will jetzt eine Bubble. Anna Aber sofort. tot, Lucio hackt, Lucio hackt, Lucio Nice. tot. Los. Push rein. Oh, ja, der ist. Ja, ohne Saria geht das nicht. Ja, ja. Jawohl, Hanzo, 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 Hanzo. Es geht sehr wohl. Hanzo Aber ich muss Discord. eh alles killen. Wo ist ihre Widow? Der ist zurück, das ist sein Main, glaub ich. vorne. Ja, also. Kann ich gehen schauen? Oh, der Hans hat mir gerade. Sie ist hinten rechts, ganz hinten in ihrem Spot. Hanzo ist half. Oh, das wäre schön gewesen, wenn du den gekillt hättest. Lieber nicht. Ja, Ro, stört nicht. Ach Gott, ich Sorry, Discord. Wer wieder? Ah, Wo ist ihre Reddit, Lucio? Der ist nicht, der ist Er Dino, spielt der. kein Reddit Lucio mehr. Ja. Der spielt richtiger Lucio. Ja. Ja. Ah, jetzt machst du Achtung, da kann man einfach an den Lucio Ryan Discord. Chill, Jan. Du kannst nicht mehr reindashen. Achtung, ich bin Fußball. Nice. Anto Der hackt Lucio nicht zwar nicht, gebaitet. aber er ist gehackt. Einer hackt, einer Discord. Hanzo Discord. Wie ein Shader? Sorry, no Ja, bubble. Sorry, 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 sorry. Yes. Ryan, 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 Ryan. Ja, Mann! Ja, Hanzo, Hanzo. Heilig bitte, heilig bitte, heilig Ah, bitte. jetzt ist er. Uff. McCree, scheiße. Elias. Sie alle low. Wer hat sich Voll Der Shader, back. der Shader, der Shader. Ich hab alle fünf weggepult. Ja, ich hab auch. Oh, big kill! Da Boop, Big Brain! Oh, shit. Ich bleib da oben. Leute, lasst doch irgendwie Shader, ich bleib da oben. Lönnt euch shattern! Nein! Give me that shatter, bro! Der schaut Er sicher ist für den gehackt, er ist Shatter. gehackt. Ryan Discord. Nein! Nein! Ich bin mitten drinnen gestorben! Just push. Ah, er hat den Pick bekommen! Ah! Ich hab Beat und der McCree hat mich. Beat, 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 beat. Ryan Ich Discord. hab schon lange gebeatet, aber der McCree hat mich. Ja, da hab ich, das hab ich gemerkt. Nein, ist so. Ah, McCree von hinten. LOL. LOL, was macht der McCree? Ist hinter uns. Ich kann ihn nicht sehen. Ja, Schön. Ja, voll verkackt. Ah, mein Zenyatta braucht so viel Work. Ich bin so eingerostet auf Zenyatta. Ja, Lol, wer hat sich Ah, gelernt? ich- Lol. Ryan Discord. Der ein hackt. Elias kommt schon. Widow ist, Okay, Jan, wir Widow können beim EMP grossen Helfer. Shader machen. Ja, können ich. Uff, Widow ist ganz weit hinten links. Ich hab Shader, ja. Ja, ich hab sie, ich hab sie. Das ist vom High Ground aber Bupa. Ja, ein hast Shader. Ja, hab ich. Ryan Discord. Ready. Ich bin gesnippt, stunned und dash. Ja, jetzt. Jetzt. Sorry, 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 sorry. So kommen Nice. die alle dort hinten! Ah, Widow. Ist Lucio, links. Lucio, Lucio! Alle. Oh, fuck die Widow. Wow, Widow. Die hat Nano gewastet. Achtung, Ja, der Lucio. ihn mit Genji. Jetzt kommt Genji zahlen. Okay, das ist ich wechsle zu. Was, Bobby, Keiner. Bobby, Es ist halt ein bisschen kritisch mit Zenyatta und Lucio als Halter. Ja, eigentlich bräuchten wir ja einen Break. No. What the fuck, hol die Widow mal bitte. Ja, ich kann nicht! Zeig, wenn du mal eine Brick spielst, das Aim Er hast. was. Oh Gott, sind was. Darf ich geben? Nein. Warte, warte. Jemand hat drei Headshots. Alter, ihre Lucio. Der regt mich so auf. Hey, wieso? Ja, Alter! Ja, Also. du bist einfach ein Scheiß. Was eine Infrastruktur und ist das... Ist die Ist Widow purple. nicht so. Zwei down. Los, schön, los, push. Okay. Blieb Punkt, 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 Championship nach. Ja, ich Ryan asleep. Hey Jungs, was hat er gesagt? Punkt. gesagt. Ja, ich sag Punkt. Ryan is awake again. Jawohl. Wieder, wieder down. Uff. Au. McCree at me. McCree, was? Okay, könnt wir bitte als Team spielen? Ja. Ja, das ist. Wir spielen nicht Quick Play. Oh, what? Warum Regroup. spielt denn Hamston Widowmaker? Er hat die Widow ein paar Mal auseinandergenommen. Ja. Sonst Er hat die Jahre Widow. auseinandergenommen. Ja, du hast auch ein bisschen auseinandergenommen, Mann. Hat dich, hat dich, hat dich, hat dich. Uff. Wer sleep? Oh, Wow, ich hab dich wirklich gehabt. Wieder war low. Wieder. Okay, Mann, Ja, Bomb Shader, Mama, Bomb Shader. Bomb Shadow. Okay, Bomb Shadow ist gut. Idee. McCree auf der Seite, Achtung! Wenn ich, Ja, die sind Links, auf High links, Ground. links! ich bin gestunt. Oh fuck. Regroup, zurück. Ich Zurück. komm aber, ich komm aber. Ja, dann komm ab. Hello, hello. Der McCree, der tickt mein Level. Ja, Alter! Ich kann sonst schon wieder holen. Also auf Widow, ich block jetzt den Jaro, dass sie nicht catchen. Ach, Sollte ich wieder holen auf High Risk? Nein. Nein. Nein, kein Risk. Dann haben wir Widow. Eigentlich dürfen wir das nicht. Und Er fehlt Also- zu gut. easy, los, los, gehen wir über den High Ground. Super. Ja. Rechts, rechts, gehen wir High Ground, gehen wir High Ground. Jawohl! Speed, Speed, wo ist der Speed? Da! Los, schön. Speed komm. Wir Nein, droppen, nein, wenn sie aber droppen, dann machen wir ja. Okay, 3, 2, 1, los. Nein! Ah, ich verkackt jede. Ich hab missclickt, fuck! Warum bin ich so scheiße? Einer ist purple. Ich hab missclickt, es tut mir leid! Ich bin dead. Reinhard, Jan, hinter dir, hinter dir, hinter Bekommst du dir. wieder hinter, oder? Nice. Lucio. Payload, Oh, Payload, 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 Payload. Wieder schlau. Three on Payload, please. Wer kann auf den Payload? Nicht down, Schön. Schön. Okay. Schön. Better ist André. Ja? Ah nein, nicht. Die pushen noch, die pushen noch. André, wenn ein Missklick macht, dann schrei nicht rein, ist egal. Was? Wenn du Wenn Missklick machst, ist egal. Oh, so close. Ja, musst nicht reinschreien. Sind alle purple? Toll. Wow, was mach ich What, da? like, what the fuck? Der Low. Alter, der Lucio hat mich totgeschlagen. Uff. Oh, oh. Nein, lass mich in Ruhe. What the fuck? Ja, warum wir sind weitergekommen als sie. Ja, ihr habt's trotzdem verkackt. Ja. Weil ihr Ich hab Quickplay jetzt haben wollen spielen. Leute, jetzt müssen wir wirklich serious gehen. Ja, jetzt ist fertig. Jetzt ist fertig, Ja, ja. nichts mehr. Ja, eben, serious gehen, bro. Nice aim, Widow, Widow. Thanks for. Nice. Lucio. Thanks for playing. Oh, Overwatch League ist live. Aber ich kann leider nicht schauen. LOL. Jetzt steht. Ah, nein. So, let's end this stream for now.